Und nochmal. Grüßt euch, der Fido ist da. Jetzt haben wir's geschafft, wir spielen Medieval Dynasty. Ich hab's vor ein paar Wochen, einem Monat schon mal angespielt. Hab mich dann dazu entschlossen, noch zum Warten, bis dass mehr Updates da sind, weil es war schon sehr schlicht. Hat mir aber damals schon Spaß gemacht. Und jetzt schauen wir, ob das so passt, wie ich die Kamera eingestellt hab. Ich hoff, dass die nicht irgendwo im Weg ist. Und dann tät ich sagen, wir werden unsere eigene Dynastie jetzt aufbauen. Unsere Medieval Dynasty. Na, so, jetzt umstellen. So schaut's aus. Und dann starten wir in das Spiel. I used to have a simple life. Whatever needed doing. Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living. And our plates were never empty. Aber wenigstens hatten wir unser Auskommen und unser Teller war nie leer. Then, the war came. Dann kam der Krieg. I lost everything overnight. Ich habe über Nacht alles verloren. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run. Das Letzte, woran ich mich erinnere, ist, dass Vater mich weggestoßen hat. Er schrie, ich solle weglaufen, um zu leben. At first, I didn't know what to do. Zuerst wusste ich nicht, was ich tun sollte. Dann erinnerte ich mich. A story my mother once told me. Eine Geschichte, die mir meine Mutter erzählt hat. A story about my uncle, Eine Geschichte über meinen Onkel Jordan. Lordan, Jordan, irgendwie so. He made a modest fortune up north, Er machte ein bescheidenes Vermögen im Norden, in einem friedlichen Tal fernab des Krieges. For weeks I held on to that. Wochenlang habe ich an diesem Gedanken festgehalten, bis ich das Tal aus Mutters Erzählungen, ich konnte es sehen. This is where I can start a new life. Hier kann ich ein neues Leben beginnen. So, Ladebildschirm. So. Schlagen. Na, okay. Schlagen können wir schon mal. Kapitel 1. Ein neues Leben beginnt. So, in welche Richtung muss man laufen? Das, oh! Da haben wir Gostovia, Denisia, Horodisia. Ich glaube, es gibt eine Map. Jawohl, die läuft gut. So, wo stehen wir? Wir stehen da mitten dort. Wir gehen jetzt nach Gostoria. Na, vielleicht sollte man nur die Richtung anzeigen, auf der da, in welche Richtung ist es? Da lang. Sticks. Sammeln. Kann man alles brauchen, bestimmt. Schön, dass auch das Zeug verschwindet, was man dann braucht. Sterne, Sticker, Stock. Ah ja, da ist es dann schon Stock. Das ist schön. Da ist Stock und hier ist Sticks. Okay. Da unten ist das Dorf. Kann man das aufheben auch? Stein. Ja, Stein nehmen wir auch mit. Weil ich zufällig ja schon weiß, was wir bauen müssen. schon schön. Ey, pauschal find ich das unheimlich schön umgesetzt. Was haben wir mit dabei? Wir sind Racimir. Racimir ist unser Name. Wir haben 50 Münzen und 23 Stecker, die haben wir schon eingesammelt. Drei Sterne, 20 Trockenfleisch, zwei Haferbrötchen, fünf Äpfel und eine Fackel. Das war's. Gut. 15 Meter. Mit dir muss ich reden. Unigost. Unigost, hi Fremder, was führt dich in unser Tal? Du siehst weder wie ein Kaufmann noch wie ein Pilger aus. Nein, bin ich nicht. Mein Name ist Racimir und ich komme aus dem Süden, um meinen Onkel Jordan zu suchen. Ich bin weder noch. Warum ist das wichtig? So, eins. In seiner alten Heimat nannten sie ihn Lordan den Flößer. Lordan, ja, ja, er hat einmal von seinem Leben auf dem Fluss erzählt. Du bist an dem richtigen Ort angekommen, aber leider ein paar Jahre zu spät, fürchte ich. Warum? Was ist mit meinem Onkel passiert? Er war ein großer Mann und ein noch besserer Freund, Racimir. Als guter Handwerker und ausgezeichneter Händler hat er hier ein kleines Vermögen verdient. Siehst du die Taverne dort drüben? Er baute und betrieb sie, wie auch viele andere Geschäfte, die du im Tal findest. Meine Mutter erzählte mir, dass er im Norden wohlhabend wurde, und hatte keine Ahnung, wie wohlhabend. Aber das beantwortet meine Frage nicht. Zumindest habe ich eine Bleibe. Aber sag mir, wo ist mein Onkel? Eins. Dein Onkel hat sich umbringen lassen, mein Freund. Er hatte diese Idee von einem riesigen Handel mit dem deutschen Königreich im Westen. Weiter. Fünf Wagen gefüllt mit Eisenerz, schon gefärbtem Leinen und unserem ausgezeichneten Bier. Von 10 Ochsen gezogen, hat er nicht herumgealbert. So viel, er hat nicht herumgealbert. So viel kann ich dir sagen. Was ist passiert? Wie ist er gestorben? Grüß dich, Joel, schön, dass du da bist. Sein Treck wurde von Banditen überfallen, seine Fuhrleute abgeschlachtet. Er muss sich wacker geschlagen haben, nach dem, was wir gesehen haben, als wir ihn suchten. Er hat zwei mit in den Tod genommen. Vielen lieben Dank, Joel, du bist ein Schatz. Ich habe ihn selbst begraben, oder besser, was die Wölfe zurückgelassen haben. Es tut mir leid, der Überbringer solcher Nachrichten zu sein. Mein Onkel ist tot, sein Vermögen ist weg. Ich bin den ganzen Weg umsonst hierher gekommen? Sag das nicht! Ich würde einen Neffen von Lordan nie verkümmern lassen, und auch wenn die meisten Dorfbewohner schnell vergessen, was sie deinem Onkel zu verdanken haben, ich habe nicht die Absicht, es ihnen gleichzutun. Soweit ganz gut. Ich hoff, bei dir is auch alles fit. Gleichzutun. Ich bin der Kastellan und mein Wort hat nach wie vor Gewicht. Also sag mir, ich auch nicht. Abgesehen davon, dass in letzter Zeit keiner mehr gegen mich spielen will. Das macht mich wahnsinnig. Weil eigentlich tät ich schon gern mal weiterkommen. Also sag mir, kannst du für dich selbst sorgen? Ich kann einfache Werkzeuge herstellen, ich kann Bedürfnisse durch Wildnis stillen und ich weiß, wie man rechnet und tauscht. Das ist doch schon mal etwas. Das ist nicht genug. Ich habe vielleicht keine Waren oder Gold zu bieten, aber du kannst hier so viel Land haben, wie du willst, nicht verkauft, sondern auf Lebenszeit garantiert. Baue ein Haus, züchte Gemüse, halte etwas Vieh und folge dem Traum deines Onkels. Ist das dein Ernst? Mein eigenes Land, so viel wie ich will? So viel wie du gebrauchen kannst, mein Junge, und solange du deine Steuern bezahlen kannst. Ich verstehe. Hast du einen Rat für mich? Du kannst Bäume fällen, um ein Haus zu bauen. Am Fluss wächst Schilf, das sich gut für Dach eignet. Hast du etwas zu essen dabei? Nicht viel. Ich hab a bissel mehr Glück gehabt beim Spielen wie du. Das is alles, Joel. Ich bin net wirklich besser wie du. Wenn nötig, findest du einige Verkäufer in unserem Dorf. Wenn du kein Geld für Nahrung hast, kannst du immer Pilze im Wald suchen oder Tiere jagen. Vielleicht könnte ich irgendwie ein paar Münzen verdienen? Sicher, du kannst mit den Menschen hier oder in anderen Dörfern sprechen. Vielleicht will jemand deine Hilfe bezahlen. Vielen Dank für den Ratschlag. Es ist Zeit für mich, den richtigen Ort zu finden. Lass mal sehen, ich habe etwas Besonderes Wichtiges. Der Hammer, mit dem dein Onkel das Haus gebaut hat, in dem er alt geworden ist. Welches bessere Werkzeug könntest du verwenden, um dein erstes Haus hier zu bauen? Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. So. Tab-Menü, tralalala, das ist natürlich alles auf Englisch, das kann ich ganz gut lesen. Construction Wheel mit Q und Inspector Mode. Press I, A, I, T to access. Okay, wie soll ich denn I, A, I, T drücken? So, dann gehen wir unser erstes Haus bauen, Freunde. Schauen wir mal. Dann sehen wir's schon. Wo dän mer da unser Haus hiebauen? Ich mag jetzt net zu nah ans Dorf. Grüß di, Basti, schön, dass du da bist. Ich hoff, dir geht's gut. Da hammer Wasser, en Fluss nebendran und mir san net direkt neben am anderen Dorf. Mach mer. Da gehn mer hie. Steinaxt. Wir müssen eine Steinaxt bauen. Handarbeit, Gebäude, Straße, Möbel, Dekoration, Zäune. Handarbeit? Ah, hier, Handarbeit. Steinaxt bauen. Meiner Frau geht's gut, die hockt schon wieder vorn und spielt Anno. Und die Jungs, die leben vor sich hin, die san alle beide alt genug, dass meine Hilfe nimmer brauchen, zum Glück. Hammer geschafft. So, jetzt bauen wir unsere erste Steinaxt. Die dän mer dann einmal hier, Steinaxt auf 1, hölzerner Hammer auf 2. Dann dän mer gleich mal was trinken, weil mir haben nimmer so viel Luft. Das weiß ich auch noch, dass das geht. Und zwar gehen wir einfach daher und trinken. Nehmen wir Schilf auch gleich mit, das werden wir brauchen. Fürs Dach. Mach ich. Schatz, schöne Grüße vom Joel. Ausgerichtet. Und merci, dass beide ein Like da gelassen habt. So, jetzt gehen wir aber erst einmal da hin, wo wir bauen wollen. Einmal Löwe, immer Löwe, Verein im Herzen tragen, so muss das sein. Nein, falsche Richtung, so rum. Ich hoff, dass er noch sich so dranhängt, aber scheinbar, es schaut gut aus bisher. Schaut gut aus bisher. Kann man da laufen? Das ist Hupfen. Ah, man kann rennen. Das ist gut. Rennen mit. Oh, da ist noch ein Brocken. Die ist nei, die kenn ich nicht. So, jetzt haben wir ausgepowert erst einmal. Oh, was ist das? Wollen wir das? Oh, Pilz, nehmen wir mit. Pilz nehmen wir mit. Einer von vielen, gell, Basti? Haben wir noch ein Stückchen Weg vor uns, hä? Ja, noch ein ganzes Stückchen vor uns bis zum Fluss. Bäume fällen fünf, baue dein erstes Haus. So, das war jetzt dann so schön langsam die Ecken, wo ich mir vorgestellt hab, dass wir hiziehen. Und zwar haben wir da schon zwei Wege. Und dann tät ich sagen, wir bauen unser Dorf jetzt da her. Da haben wir nämlich schön viel Platz. Irgendwo da muss halt jetzt dann auch der Fluss sein. Das Bacherl. Da ist die Insel. Wir haben ja da viel Platz. Ist doch schön, oder? Ah, richtig viel Platz. Und wenn wir die Bammer feiner dann, da ist der Fluss, genau, dann können wir da jetzt, da fangen wir da jetzt an. So. Hacke außi und dann drei. Die Fichten braucht eh keiner. Schlafen. So, sind da jetzt Baum umgefallen? Ja, die sind schon umgefallen, das ist gut. Jetzt werden wir schon sehr langsam. Q, Gebäude, Häuser. Wir brauchen sechs Rundholz, wir haben erst viere. Schaufel. Eine Schaufel hab ich keine. Da kommt der Rest. Ah, und wie es kommen. Eins, zwei. Nehmen wir mit. So, da flockt der auch noch ein Baum. Wird er langsam. So, da mag ich jetzt mein erstes Haus hinbauen. Ich bin total überladen. Da bauen wir jetzt unser erstes Häusl hin. So, dann über den Trampelpfad, da sind Rehe. So, Gebäude, Häuser, kleines Haus. So darf das ausschauen, unser erstes Haus. Ja, so. Zwei. Überhaupt kein Problem, Joel. Es war schön, dass du vorbeigeschaut hast. schon genug Zeig eingesammelt. Na, um 1. Ich wünsch dir noch en wunderschöner Sonntag. Schnaufen. Dann müssen wir wieder einsammeln. Wir haben aber da hinten noch ein paar Rundhölzer flackern gehabt. Weil wir ja die Baum haben flackern lassen. Ich sollte was essen, sagt er. Hab ich da nicht irgendwo was flackern lassen? Da hab ich was flackern lassen, schau her. So, was kann man, die Setzlinge kann man rausreißen, genau, Stock. Brauchen wir ja auch ein paar. Den wir mal ein bissel einpacken da. Sterne nehmen wir auch gleich mit. Hab ich jetzt schon alle fünf Baum eingesammelt? Echt, oder? Flackt da keiner mehr am Boden. Dann hauen wir noch einen um. Und ein Ding brauchen wir noch, gell? Wie heißt's? Ein Schilf. Da wird's da unten bestimmt ein Schilf geben. Da ist ein Fluss. Bestimmt ein Schilf. Ufer. Natürlich gibt's hier keinen Schilf. Das ist doch ein Witz. Beim anderen da oben hat's eins voll Schilf gegeben. Wir wissen was. Da ist Schilf. Ich seh Schilf. Und essen müssen wir. Da ganz viel Schilf. Dann werden wir uns erst einmal einlagern ohne Ende. Also je nachdem, was halt jetzt dann die nächste Aufgabe ist. So. Zurück zum Haus. Da hinten steht's. Ist ja schon wieder so weit, oder? Das nur, ja, trinken wir gleich, wenn wir schon hier unten sind. Dann schauen wir, Essen. Hafer, das ist alles nur 100 Prozent. Dann haben wir erst einen Apfel. Ich persönlich darf jetzt keinen Apfel essen, aber ich bin... Nö, das war jetzt falsch. Haben wir wieder 50 Prozent, das passt schon dabei. Das passt schon dabei. Also Fähigkeiten war da irgendwas gestanden, gell? So. So. Da hab ich einen Punkt zum Vergeben. Unempfindlichkeit in der Temperaturtoleranz brauchen wir noch nicht. Wir haben früher Fertigkeitspunkte aus Überlebensaktivitäten. Das nehmen wir. So, jetzt da. Jetzt hoff ich, dass ich genug Zeig dabei hab, dass ich die Hütten fertig krieg, bevor es dunkel wird. Und wir wollen schon nicht unbedingt draußen schlafen, ne? Wo können wir da durch? So. Da. Das Dach steht. Ja, das weiß ich, dass man schlafen muss. Wir brauchen nur mehr Rundholz. Und natürlich brauchen wir auch mehrere Stecker. Hacki raus. Grüß dich, Reh. Mei, fahr ich halt noch langsamer. Dann haben wir fünf Stecker gekriegt, dann nehmen wir noch Rundholz, Rundholz und Rundholz mit. Nimm's. Dann haben wir den Baum auch noch um. Aus Birkenrinde kann man Pech machen. Das ist auch vielleicht für die Zukunft gut zu wissen. Oh, da ist was runtergefallen. Federn nehmen wir auch mit. Pilze. So, ich muss hier langsam. So viel Pilze, schau mal her, wie viel Pilze da sind. Das ist gar kein Pilz, das ist Laub. Jetzt wird's eng. Ah, das da oben haben wir auch noch. Was brauchen wir da oben? Unser Haus ist fertig. Sehr geil. So, und ich glaube, dass man hier irgendwo Handarbeit. Da werden wir alle machen. So, die brauchen wir nämlich noch. Oh, stelle eine Tierfalle auf, die stellen wir direkt neben das Haus. Hier, nö. Möbel, Dekoration, Straße. Toll, ich kann eine Straße machen. Super Idee. Zäune, Gebäude, Möbel, Dekoration. Fallen. Was brauchen wir? Ah, wir haben nicht genug Stecker. Mit dem jetzt erst einmal schlafen. Weil nämlich Betten und Zeig ist gleich herin. So. Schlafen bis zum nächsten Tag. Gute Nacht. Sind wir wieder wach, so schnell kann's gehen. Unser erstes Haus, sehr schön. Ich find's, unser erstes Haus ist schon schön geworden, oder? Kann man sich nicht beschweren. Haben wir eigentlich genug Stecker. So, jetzt tun wir da noch sammeln. Wir werden nämlich bald, werden wir Ja, der fällt halt wieder ganz langsam. Dann fällen wir den dabei noch. Ein Steinmesser müssen wir bauen, da werden wir Sterne für brauchen. Ja, da haben wir einen Stern. So, das kann man nicht alles nehmen, ne? Federn. Stock. Fichtenbaum. Rundhölzer, da flacht nur Rundhölzer. Und da flacht nur der andere Fichtenbaum, den nehmen wir auch noch mit. Johanniskraut. Einsammeln! Wir sammeln alles! Gelbe Blämen. Schenken mer später an die Weiber. Weil was nämlich bei diesem Spiel auch Sache ist, ist, dass mir heiraan müssen, weil mir Kinder machen müssen. Und da ist dann eine Hasentrap. Die stellen wir jetzt einfach direkt da her. Haben wir das gemacht. Ein Steinmesser müssen wir herstellen. Das wird bestimmt unter dem Werkzeug sein. Da. Sehr gut. Jetzt haben wir ein Steinmesser. Jage ein Tier. Wir jagen ein Tier. Und zwar haben wir da, wie viel Rundhölzer haben wir noch? Sehr gut, machen wir alle. Dann haben wir nämlich genug Speere. Weil wir können später, können wir Bögen bauen und Pfeile und Klump und Scheiß. Aber vorerst müssen wir mit dem jagen. Das vorkommen, wir müssen auch noch was essen. Das wiegt ja ganz schön viel, das Zeug. Und tun wir gleich mal was essen davon. Sagen wir erst einmal so. Ach so, ja, Inventar, wir müssen ja den noch ausrüsten. Den rüsten wir auf drei aus. Wunderbar. Drei drücken und dann gehen wir jagen. Schauen wir mal, was wir so finden. Wilde Tiere. Da! Das ist Hupfen. Wie kann ich mich ducken? Ein mutiges kleines Rindviech. Wie duck ich mich denn? Ablegen. Nein, ich möchte mich ducken. Zielen, stoßen, ducken. Ducken, ducken, ducken. R. Nee, R war fallen lassen. Hier nichts fallen lassen. Wie tue ich mich ducken? Ach so, nee, so ist Uschleichen. Doch, tatsächlich. Schauen wir mal, wie gut dass wir treffen. Wahrscheinlich total beschissen. Alter, ich hab die Eins getroffen. Ich will dieses eine Tier haben. Der hat ein Geweih. Ui, voll Headshot. Headshot. Häuten. Dafür haben wir das Messer braucht wahrscheinlich, genau. Seht das, da oben ins Hirn rein hab ich, also wenn ich so mach, seht's natürlich eh nix. Wie schön ich den im Kopf eingetroffen hab. Jetzt haben wir Tier so, überlebe diese Jahreszeit. Ja, natürlich überlebe ich diese Jahreszeit. Wir werden auch gleich noch weiter jagen. Oh, der ist schnell. Auf den kommen wir später nochmal zurück. Oh, zefix. Deswegen haben wir mehrere Speere gemacht, Schatzi. Alter, ich steh direkt dahinter und triff's nicht. Reh häuten. Sehr gut. Wir sind aber liebe Typen, so, wir haben jetzt da zwei Rehe gefangen. So, wo haben wir den Speer hingeschmissen? Da haben wir den Speer hingeschmissen. Da irgendwo flagt der. Speer nehmen wir auch gleich mit. Wo noch? Oh Gott, da flackern's überall. Jetzt war ich so begeistert von meinem ersten Kill. So. Mir sammeln alles, was ma brauchen kennen. Schalalala. Is noch nix drin in der Hasenfalle. So, jetzt dun ma erst einmal wieder zur Seite. Mir werden jetzt ein Feuerchen entzünden. So. Steinlagerfeuer, Gewerk. Alles dun ma. Alles dun ma broden, weil mir brauchen mehr zum Essen. So schaut's aus. Ich hab bei den Einstellungen übrigens nichts verändert. Was mir verändert haben, ist, dass die Jahreszeit nicht 3 Tage dauert, sondern 10 Tage. Damit ma pro Jahreszeit mehr Zeit haben. Also damit's Spiel länger dauert. Da ist die Standardeinstellung 3 Tage. Das haben se nämlich jetzt auch eingeführt in der Zeit, wo ich's nimmer gespielt hab. Aber da hab ich schon schwerst Lust gehabt, mehr zu machen. So, Truhe öffnen, da können ma jetzt schon mal einbacken. Und zwar dun mir dann die Speise morcheln. Der Zustand des Essen wird ja auch schlechter mit der Zeit. Stroh, das dun ma nüber. Das Essen dun ma halten derweil und dann dun mir sammeln, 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 sammeln. Sind da noch Sterne zum Aufheben für mich? Mit dabei, weil wir brauchen mehr Sterne. Da brauchen wir Spitzhacken. Mehr Spitzhacken haben wir noch keine. Da sind wir weit vor entfernt, dass wir Spitzhacken haben. Wir brauchen noch zwei Stecker, wir haben noch keine zwei Stecker nicht. Wieso haben wir keine zwei Stecker nicht? Da flackern doch überall Stecker. Wenn wir einen Stecker mitnehmen können. So. Weil nämlich, ich glaub, was fehlt denn jetzt? 10 Stecker brauchen wir. 10 Stecker für oa Hacke. Dafür, dass wir danach oan Stecker in der Hand halten. Grausig. Ich weiß auch, dass die Bamm nachwachsen. Deswegen hab ich da überhaupt kein Problem damit, dass mir die komplett auseinanderzlegen. Irgendwann müssen wir dann auch in die Dörfer, um Was braucht man für eine Schaufel? Wo ist denn eine Schaufel? Da ist überhaupt keine Schaufel. Falsch. Da irgendwo. Wir haben neue Fertigkeiten. Kenntnisse, ja, das find ich gut, dann kriegen wir schneller Punkte zusammen. Journal, Karte, Management. Also, Technologie. Wo ist Schaufel? Da ist Schaufel. Die kostet 50 Münzen. Dafür müssen wir da noch, wir müssen also noch lernen. Das ist ja okay. Ganz toll. Da irgendwo war doch das Bächlein. Wir müssen was trinken. Ja, trinken. Bevor wir verdursten. So, da haben wir. Was kann man eigentlich nur an Gebäuden bauen, so pauschal? Gewinnung. Nix. Also Häuser können wir, wir können normale Häuser bauen. Das wollen wir aber nicht. Gewinnung können wir nix bauen. Jagd können wir nix bauen. Nutzpflanzen, wir können ein Feld anbauen. Tierhaltung. Oh, schaut mal. Pferdl, wir können später Pferdl, Kühe, Schafe, Schweine, Gäns und Hühner können wir halten. Das ist ja auch schön. Speicher können wir auch noch nix bauen. Craften können wir auch noch. Wir können nix bauen außer ein Haus. Na super. Ja. Überleben wir jetzt erst einmal die Jahreszeit. Und in der Jahreszeit werden wir halt einfach sammeln. Also jetzt können wir nicht laufen. So, sehr schön, sehr schön. Immer noch nix in der Hasenfalle. Preis 30. Wenn wir noch ein paar Steinmesser machen und die alle verkaufen. Oh, die Idee finde ich gar nicht schlecht. Was brauchen wir für ein Steinmesser nochmal? Fünf Stock, zwei Sterne. Brennholz. Wenn wir jetzt einmal Brennholz machen, nur damit wir sehen, was das einbringt dann. Und zwar, wie war jetzt das? C, Craften, nee, Inventar. Brennholz bringt zwei, Rundholz bringt fünf. Jetzt pass auf, aus einem Rundholz haben wir grad vier Brennholz gemacht, sind acht. Also war's blöd, wenn wir das Zeug verkaufen. Das kann jetzt auch noch. Jetzt tun wir erst einmal einlagern. Steckern behalten wir uns, weil wir ja unterwegs jetzt dann noch Messer machen wollen. Wir müssen was essen. Warum sagt mir das keiner? Zack. Bevor es kaputt geht, wird er einfach gefressen. Da war ein Stein. Den nehmen wir mit. Da ist auch noch ein Stein, nehmen wir auch mit. Ja, sammel's ei. Da war was. Stein. Ja, super. Nehmen wir mit. Dann werden wir wieder Schilf einsammeln, weil da werden wir bestimmt noch viel brauchen. Wir werden nämlich, es ist ja das Ziel des Spiels ist es, eine florierende eigene Siedlung zu schaffen. Das heißt, wir müssen dann auch schauen, irgendwann, dass Leute zu uns einziehen. Dann kennen die nämlich für uns arbeiten. Dafür müssen wir ihnen bloß ein Dach überm Kopf schaffen. Das heißt, wir müssen mehr Hütten bauen später. Und müssen ihnen Essen, also mit Essen müssen wir's versorgen. Aber was auch wieder soweit funktioniert, weil wenn wir dann ein großes Lager haben, dann können wir irgendwann a Jagdhütten bauen oder so und dann kannst du einen einhocken, der jagt für dich. Genau. Nein, aber wir haben neue Fertigkeiten gewonnen. Was gibt's da dann noch? Unempfindlichkeit bei Kälte. Eiserne Leber, Widerstand gegen Vergiftungen, Überlebenssinn, Erfassen von Pilzen, Federn, Kräutern und Deckermodus. Stark wie eine Eiche, 10 % mehr Gesundheit, das ist auch gut. Wir machen jetzt trotzdem nochmal den, damit wir noch schneller sammeln, beziehungsweise das bitte alles mit. An Waschzuber müssen wir uns noch vors Haus stellen. Jetzt haben wir dann bald 200 von dem Schilfzeig zusammen. Da stehen lassen, das geht gar nicht. Steht da noch was? Tatsächlich steht da noch was. So, da haben wir vorhin noch Sterner gesehen. Sticks. Können wir auch brauchen. Eigentlich kannst alles mitnehmen, was du findest. Da hab ich mir schon gedacht, dass ich, da, sag ich doch. Da war doch der Stein. Wo ist der Stein? Da war doch grad ein Stein. Haben wir den schon? Am Ufer sind immer viel Sterner, hab ich gemeint. Aber schaut nicht so aus. Also wir sind wieder überladen. Dann müssen wir jetzt wieder zurückbringen. Die dän mer jetzt dann verkaufen, die Messer. So ist das fein. Immer noch nix in der Foil. So, Münzen behalten mer bei uns. Sterner, oder der mer, wart einmal, so, glaub ich, geht das, genau. Das noch rüber, das noch rüber. Weil wir craften jetzt dann Messer und verkaufen die. Dass mer Geld kriegen. Das Stroh dän mer komplett nüber. Gesundheit plus 10, Nahrung plus 6, Nahrung plus 55, verkürzt die Vergiftung. Nahrung plus 10 kann Leben verzehrt werden, stellt eine Menge Nahrung wieder her, kann im Frühling in den Wäldern. Genau. Das sind unsere Klamotten. Hammer, Steinaxt, wunderbar. So. Siehst, und schon können wir wieder fetzen. Ha! So. Dann hauen mer jetzt da die Baam zusammen. Und deren Pilze sammeln. Und das ist kein Stern. Stecker nehmen wir auch wieder mit. So, was haben wir da eigentlich für einen Baum? Ein Ahornbaum wird auch gefällt. Da kennen wir nix. Da war doch auch noch direkt ein Baum daneben. So. Wir hauen jetzt einfach mal ein paar Bäume um. Kriegen wir eigentlich beim Baum umhauen auch direkt was? Na, gell? So. Jetzt sind wir schon wieder überlohnt. So schnell geht's. Dann gleich wieder zurück zum Hause. Tab, Wissensentwicklung. Ah, okay. Noch ein paar Messern. Später können wir dann noch Rucksäcke und Klump und Scheiß machen. Also es ist schon sehr ausführlich gewesen, als ich's gespielt hab. Bin gespannt, was alles Neues dazugekommen ist. Wird's eigentlich leichter, wenn ich weniger, ja, tatsächlich wird. Also die Messer wiegen weit nicht so viel wie Sterner und Zeug. So, jetzt können wir das Rundholz aber dann erst einmal und, na, einen Waschzuber wollte ma noch herbauen, den stellen wir uns nämlich da vors Haus. Möbel und Dekoration. Tabellen. Kann ich nicht. Plätze. Kann ich nicht. Das kann ich, aber was brauchen wir da? Bretter. Brett 6. Rundholz und Stroh. Aha. Ein Lagerfeuer können mer uns machen, das tun mer uns auf alle Fälle da her, das stellen mer uns da her vors Haus. So. Zäune können mer uns noch keine bauen. Straße. Ich weiß net, was Straße bedeutet. Das werden mer noch rausfinden. Mir dun wieder ausladen. Solang mir Platz in der Truhe haben, werden mer das auch machen. Ach so, ich glaube, da war noch was, was man. Halt, die Fackel hab ich noch net ausgerüstet, gell? Doch, hab ich. Ablegen, bla bla, wie dät mer die Fackel nochmal ummachen? So dät mer die Fackel nochmal ummachen. Schau, hier, jetzt weiß ich's wieder. Mir dun jetzt da noch Stein nehmen. Weil beim Baumfällen, wie mir auffällt, kriegt mer ja auch Stecker und Federn auch gleich. Jetzt wird's wieder dunkel. Jetzt, oh Gott. Ja, jetzt gehen mer ins Bett. Wenn mer ankommen sind, ist so dunkel, dann können mer ins Bett gehen. Also mir schaffen den Weg, den Weg schaffen mer auch noch ohne dass mer das Licht ummachen müssen. Katz am Laptop. So, dann tun mer das Zeug gleich wieder raus. Oh, jetzt ist die Truhe voll. Kriegen mer Stecker noch nei? Ah, nochmal jetzt. Empty. Schlafen. Tag Nummer 2 ist vorbei. So, jetzt schauen mer mal nach Quests. Was hätt mer da? Da herunter sind gleich Quests. Da werden mer jetzt nochmal hiehatschen. Weil mer ja auch gesagt haben, dass mer Sind das Beeren? Beeren. Ja, natürlich sammeln mir Beeren. Aber das sind unreife Beeren, dann sammeln mir sie nicht. Aber die kann mer bestimmt auch verkaufen. Wir nehmen auch unreife Beeren mit, weil die verkaufen wir jetzt einfach. Das ist ja uns wurscht. Mir tragen schon wieder zu viel. Wieso tragen wir zu viel? Es wäre natürlich zu wünschen, wenn wir das wirklich schaffen, dass wir das überleben, die Jahreszeit. So, jetzt gehen wir erst einmal Richtung Wasser geradeaus. Dann trinken wir einen Schluck. Dann werden wir nur Semmel fressen. Da Wasser, bevor es zu spät ist. Dann dun mer was essen. Do hammer noch eins, das essen mer. Wenn mer noch e paar Sterner finden unterwegs, kannt mer noch e paar Messer mache. Aber die san alle so groß, die Sterner, die kenne mer alle net mitnemme. Ja, weil ich's grad gesagt hab, Stein. Stein. Stock, Stock, Stock. Stock, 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 Stock. Kennen mir schon wieder Messer herstellen? Ja. Herstellen. Dafür brauchen mer noch Stecker. Sterner jetzt. Also Sterner sammeln. Wenn mer Sterner sehen, die Stecker lassen mer jetzt einmal am Flackern, weil mir san eh schon überladen. Und das nächste Messer. Kenne mer schön verkaufen. Da is Brocke. Aber über die müssen mer net, mir müssen dahinter. Da waren die Quests. Nein. Ja. Neues Gebäude freigeschaltet, Werkstatt. Kenne mer alles verkaufen. Mir müssen ja Geld verdienen auch noch, weil mir müssen später Steuern zahlen. Und weiter Messer machen. Jetzt hammer nimmer genug Stecker. Warum san dann mir so überlohnt eigentlich, wenn mir das ganze Zeug net haben? Mir haben nur die ganzen Rundhölzer dabei. Das war's. Dann machen mer jetzt da einfach mal alle zu Brennholz und hoffen, dass das Brennholz deutlich weniger wiegt als das Rundholz. Und dann dun mer das Brennholz verkaufen, deren Messer verkaufen, deren Pilze verkaufen und dann werden mer schon e bissel Geld einigenomme haben. Denk ich. Geht bloß einer. Weil uns was fehlt? Stecker und, ja, wir brauchen noch vier Stecker. Eins, zwei, drei, fünf. Und dann nehmen wir noch den Steher, der auch zufälligerweise grad da gelegen ist, und machen das noch. Ja. Und dann schauen wir mal, dass wir zurückkommen, dass wir jetzt da in dem Dorf landen, weil dann sind wir bestimmt wieder ein bissel leichter. Das schaut doch alles ganz gut aus. Und dann schauen wir gleich, was die für Quests für uns haben. gehoff, dass ich die Tage umgestellt hab, weil sonst hätten wir jetzt dann direkt danach gleich nächste Jahreszeit. Sollte ich da jetzt den Fehler begangen haben, dass das nicht so ist. Jetzt gehen wir erst einmal da rein und verkaufen ihre die Pilze. Wenn da jemand da ist. Es ist keiner da. Toll. Schee schaut's aus bei euch. E Leiter, kann ma die mitnemme? Zwick ma alles. Da sin Bredeln. Bredeln nemme ma mit. Servus. Eins für „Zeig mir deine Ware“. Weil ich möchte gerne etwas verkaufen. Und zwar möchte ich verkaufen Messer für 11 das Stück. Ja, das ist okay. Eins behalten wir uns. Und dann haben wir bestimmt, kaufst du die auch? Sehr gut. Der kauft alles. Sehr gut. Und er hat Dünger, Tierfutter, Fleisch und Eier. Das ist sehr schön. Hast du einen Moment Zeit? Ich bin total fleißig. Das glaubst du mir nicht. Okay. Vier, weg. Da ist aber keine Quest dabei gewesen. Wer hat jetzt da eine Quest für mich? Da oben ist irgendwo eine Quest. Jetzt können wir aber wieder fetzen. Stimmt das? Ja, tatsächlich. Da irgendwo ist einer, der hat auch noch eine Quest für uns. Da irgendwo muss einer sein. Da! Der da! Grüß dich, wer bist denn du? Hallo Alwin. Hallo, mein Name ist Racimir. Hallo, ich bin Alwin, ich kenne dich nicht. Bist du neu hier? Ich kam aus dem Süden hierher. Ich bin auf der Suche nach einem neuen Ort für mich, wo ich ein neues Leben beginnen kann. Nun viel Glück weiter. Jeden Tag bearbeite ich Felder. Tatsächlich mache ich jeden Tag dasselbe, Jahr für Jahr. Langweilt es dich nicht? Wenn ich du wäre, würde ich vor Langeweile sterben. Naja, wir machen auch nichts anderes wie sammeln. Natürlich langweilt es mich. Wie lange kann man sein Leben immer wieder dasselbe tun? Aber die Familie braucht meine Hilfe und ich gebe mein Bestes. Habe ich dich beleidigt? Dann entschuldige. Es ist in Ordnung. Obendrein ist der Griff meiner verdammten Sense gebrochen. Jetzt dauern die Ernte noch länger. Ich glaube, ich weiß etwas, mit dem ich dir helfen kann. Ich bin bald zurück. So, was muss ich jetzt machen? Nein. Journal. Hier, sprich mit Unigost und da, Stock. Gib mir mal einen Stock. Aha. Da, wart. Falls du selber nicht auf die Idee gekommen bist, dass du einen Stick nimmst. Bleib da, du Depp. Hier. Eins. Das, also, gibt, so. Machst du Witze, wie soll ich das benutzen? Gib mir die Sense, ich zeige dir, wie man das macht. Okay, du hast mich überrascht. Du bist eine Art Handwerker. Wie hast du gewusst, wie man das macht? Ich weiß, wie man einige einfache Dinge herstellt. Wir lernen jeden Tag etwas Neues, nicht wahr? Vielleicht. Ich bin ein Landwirt, wie mein Vater, und ich kenne sonst nicht viel. Man weiß nie, wann sich etwas in dem Leben als nützlich erweist. Ja, das ist total schade. Jedenfalls danke für deine Hilfe. Ich sollte wieder an die Arbeit gehen. Sicher, der Roggen schneidet sich nicht von selbst. Bis nachher. Pfiat di. Sehr schön. Dann jetzt der mer, nein, warte, so. Und dann gehn mer zu dem, Quest verfolgen, weil dann müsst der jetzt da aufleichten. Genau, so mag ich das. Merci für zwei Zuschauer und zwei Likes. Wir müssen gleich wieder dringer. Wo is er denn, der Onkel Unigost? Ziemlich grot, also vielleicht steht er da, wahrscheinlich in der Hütte hinten im Eck. Da steht er. Sag ich doch. Nicht? Schön, dass du dich eingelebt hast, mein Junge. Wie geht es dir in letzter Zeit? Nicht allzu schlimm, ich habe mein eigenes Haus. Christi, Herr Meier, schön, dass du da bist. Nicht allzu schlimm, ich habe mein eigenes Haus, ich verhungere nicht und die Leute fangen an, mehr und mehr mit mir zu reden. Naja, okay, lassen wir mal so stehen. Das ist gut. Ich habe gehört, dass du seit kurzem mit der Jagd nachgehst. Es gibt Wild in den Wäldern. Ist das ein Problem? Nein, ganz im Gegenteil. Wir haben keine dummen Gesetze, die das Wild der Adligen vorbehalten würden. Und du könntest mir einen Gefallen tun und ein paar Dinge verdienen. Ich höre zu. Ein Jagdkollege von dir, Sambor genannt, lebt einsam in einer Hütte. Er mag nicht besonders, ein Einzelgänger, ein bisschen Besuch, Taverne, liest Bemerkungen, Wolfsrudel, Fallen, Probleme könnten. Finde heraus, was er weiß. Ja, dann werd ich mit ihm ratschen. Und ja, Herr Meier, ich hab ein Mordsdelay, wie halt immer. Da haben wir die Speere, genau. So, jetzt dun mer gleich was trinken. Und dann hatschen mer dahinter zu dem. Ich hoffe, es ist alles gut bei euch. Das Haus steht. Voll durch die Pitsche. Ja, Sabine hockt vorn und tut Anno spielen und ich hock da und spiel Medieval. Also, ja, läuft soweit. Neuigkeiten haben wir leider keine. Du weißt, worauf ich anspiele. Merci für dein Like. I like you too. Net wegrennen, du blöds Vieh. Ich mag di doch fressen. Ui, was is denn das? Ju, spinnst du, was für ein Viech. Hab ich dich getroffen? Du hast keinen Speer drin. Nee, ich weiß net. Soll ich mich mit dem schon anlegen? Ich hab bloß Speere. Na, lass ma lieber mal. Ich tu dir nichts, du tust mir nichts. So ist der Deal. Ja, ich weiß. Ich find's aa schad, aber mei, es is halt einfach so. Ich dät gern wissen, wo das Reh is, was ich vorher angeschossen hab. Da. Bist du das Reh, was ich vorher angeschossen hab? Dann müsst halt eigentlich ein Speer in dir drin stecken. Jetzt gehst. Ist kein Speer drin gewesen. Nur 180 Meter, 170, 160. Wir kommen näher. Wir müssen was essen. Ja, ich hoff jeden Tag, dass es Neuigkeiten gibt, aber naja. Muss mich, ui, was ist das? Das ist ein Wolf. Uha! One Shot. One Shot, Alter. Aber die sind noch nie allein unterwegs. Da ist er! Hey Zipfel, da sind wir. Dich suche ich. Wer bist du und was willst du? Das bin ich. Jordan, ein großer Mann. Es ist eine Schande, dass wir ihn verloren haben. Wenn du halb der Mann bist, der er war, bist du vielleicht meine Zeit wert. Also, worum geht es? Also wegen der Wölfe. Es gibt zwei Rudel, die zu schnell groß geworden sind. Das eine hat die Ebene zwischen Hornica und Gostovia durchquert. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis sie Unigos verfaultes Fleisch speisen werden. Das andere versammelt sich um den See im Süden. Ich wette, dass sie bald nach Denica kommen werden. Sollen wir sie töten? Ein Rudel töten, dazu brauchst du eine große Jagdgesellschaft und selbst dann würden wir viele gute Männer verlieren. Nein, aber die Dorfbewohner sollten alarmiert werden und vorbereitet sein. Sicher, ich werde dafür sorgen, dass sie vorbereitet sind. Und dann deren mir schnell was essen. Und zwar gebratenes Fleisch, weil davon haben wir noch, bevor es vergammelt. Ah, die Beeren wollten wir auch verkaufen, gell? Zefix. Jetzt haben wir wieder ein bisschen. So. Irgendwo hat der Hütten, das weiß ich. Da ist Hütten. Weil nämlich. Weg mit dem Fichtendreck, genau. Ich hau die ganze Zeit Fichten um. So. Ah, jetzt ist es alles Stehlen. Da gab's mal Zeiten, da war das kein Stehlen. Ist das auch Stehlen? Brett stehlen. Ja, aber die brauche ich. Ist mir egal. Die nehme ich mit. Danke für deine Bretter. Was haben wir da noch? Steinaxt. Nehmen wir mit, müssen wir selber keine machen. Bredeln. Können wir uns da waschen, ne? Oh, hinein. Cool. Rauben. Da ist überhaupt nichts drin in der Kiste. Was ist das? Nix. Steinmesser, Feder, Leder. Nehmen wir alles mit. So, zack, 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 zack. Können wir alles hernehmen. Mach halt, wenn wir daheim sind. Jetzt gehen wir erst einmal zurück und dann schauen wir weiter. Da, was? Von da kommt, wie? Naja, oamal im Kreis dreht, oamal ums Haus rumgeloffe. Sehr schön, sehr, sehr schön. Wenn uns das Bisonviech wieder über den Weg läuft, dann san mer richtig. Styx. Styx. Find ich gut. Man hätt ja eigentlich aa einfach hinschreiben können, Stecken. Wird das schon wieder dunkel, oder? Ey, bis mir daheim san, is schon dreimal dunkel. Lauf! Reh, lauf! Ah, das is kaa Reh, das is a Hirsch. Der hat a Gewehr. Was sin das? Zwölfender. Wurscht, lass mer am Leben. Brauchen mer grad net, mir haben noch genug Fleisch. Fleischi, Fleischi, Fleisch. So. Jetzt wird's Zeit, dass mir wieder ans Wasser kommen. Mir müssen gleich wieder was trinken. Gibt's da a Quest für uns? Na, da gibt's kaa Quest für uns. Dann laufen mer weiter. Schalalala, lalalala. Wie geht's der Monsterella? Läuft alles bei der Monsterella? Da is Dorf. Auf ins Wasser. Hui. Achso, jetzt muss ich da wieder, sonst geht der Bildschirm aus. Eins, zwei, zack. So. Es wird schon wieder duster. Ich bin aa schon müd. Mir müssen jetzt dann aa gleich schlafen gehen wieder. Es is dunkel. Und so wie das ausschaut, hab ich wirklich vergessen, das umzustellen. Zefix. Ich hab's net gespeichert, also haben wir doch bloß 3 Tage pro Jahreszeit. Was machst momentan? What are the project in the moment? Ja, natürlich hockt er in der Wirtschaft. Ja, eh klar. Er hockt wirklich in der Wirtschaft. Grüß dich! Zack. Ich habe befürchtet, dass Belohnung, freundliche Genehmigung der letzten Steuereintreibung der Sambor tatsächlich nachgekommen ist. Was wirst du tun? Ich werde die Verteidigung hier in Gostovia kümmern. Bitte sorge dafür, dass auch Denisia vorbereitet ist. Gehe dorthin und überzeuge Dagobert, Palisaden zu bauen. Das machen wir. Aber nicht just in time, sondern wir müssen vorher noch heim. Hallo Erwina, was kannst du? Was kannst du? Ah, ihr könnt gar nichts. Dann rede ich mit der Erwina. 27. Hallo Fremder, ich bin vor kurzem in dieses Land gekommen, kenne hier niemanden, was kann ich für dich tun? Hast du einen Moment Zeit? Sicher, worum geht es? Hast du in letzter Zeit Jagd eingestellt? So das? Finden wir das gut? Ja, über Jagd reden findest du gut. Hast du einen Moment Zeit? Schranktüren fertig machen. Schranktüren oder Schrank und Türen? Das hat grad eben schon mal funktioniert. Machen wir nochmal. Machen wir nochmal. Findest du das auch gut? Nein, das findest du nicht gut. Okay, dann geh ich jetzt wieder. Ja, das weiß ich. Wie viel Steckern haben wir? Haben wir genug Steckern für Feierholz? Für Feier, dass man unterwegs schlafen kann. Machen wir nicht. We want to make a... Was ist das? Ich kann das schon. Ich kann das schon. Machen wir gleich. Also Schranktüren. So. Oder fertig. Wo war jetzt da das? Was ist da? Da. Können wir machen, dann können wir uns da jetzt irgendwo hinlegen. Zack, da hinbauen. Und dann werden wir uns jetzt da einfach hinlegen und schlafen. Ja, wir schlafen neben dem Feuer. Wir sind cool. Wir brauchen kein Bett. Und wenn ich's nicht umgestellt hab, sind wir jetzt wieder in unserer Hütten, weil zum Jahreswechsel schmeißt er uns immer zurück in die Hütten. Was hab ich mir gedacht, Scheiße. Jetzt können wir aber, glaub ich, die Ding bauen. Genau, die stellen wir uns nämlich da her, weil sonst fangen wir Stinger an. Achso, das ist drin. So, zack. Ach so. Erforderlich Eimer. Kann ich überhaupt schon Eimer bauen? Da ist kein Eimer dabei. Das sind Lampen, das ist auch kein Eimer, da ist auch kein Eimer. Da ist auch kein Eimer. Oh, apropos Falle, ist da jetzt ein, wir haben ein Karnickel. Den wir gleich wieder aktivieren. Ein Karnackel. Dann tun wir das Essen noch machen. Was ich mich frage, ist, wie lang Successful Flirting. Wir müssen successful flirtingen. Wie lang lebe ich jetzt eigentlich? Und können wir jetzt Gebäude, Gewinnung, Nutzpflanzen, Speicher. Wir können da noch nichts bauen. Können wir auch noch nichts bauen. Aber Hauptsache, wir können eine Werkstatt bauen. Ah ja, komm, hör auf. Wir fetzen jetzt erst einmal da nauf. Ach so, nein, müssen wir wieder, nein. Falsch, wollen wir nicht. So. Journal. F. Zurück. Da hinten rennen wir jetzt. 300 Meter. Zefix, ich hab's echt nicht umgestellt. Das heißt, egal wie weit dass mir heit kommen, ich werd schauen, dass ich den gleichen Stand nochmal erreich, bloß dass dann mehr wie 3 Tage dauert, die Jahreszeit. Was haben wir denn eigentlich alles im Inventar drin grad? Unmengen Speere, ein Steinmesser, ein geklautes, geklaute Steinaxt. Na ja, schauen wir mal. Dagobert. Ob der an Pool hat? Beeren pflücken. Jetzt darf er noch nicht reif sein. Genau. Für Wildschweine, für Luffy. Die greifen nämlich an, die Bastarde. Ich hab mir auf den Computer gearscht. Geh weg von mir, du blöde Sau. Hierher, die. Ich hab mei erstes Wildschwein gekillt. So. Da können wir uns später Ziegen kaufen. Und jetzt müssen wir zum Dagobert. Wer von euch zwei ist der Dagobert? Du schaust nach Dagobert aus. Hi Fremder, was machst du auf meinem Land? Ich bin kein Fremder, ich bin Racimir, Neffe von Jordan. Das hat schon gut funktioniert, so. In Wirklichkeit kannst du doch nicht so schlecht sein. Gibt es dafür einen Beweis? Ein Beweis? Bla bla. Gut genug fürs Erste. Na ja, wunderbar. Ich wurde geschickt, um dich zu warnen. So viele Jahre kein Wolfsangriff mehr gegeben, wie viele Menschen leben jetzt hier, Wölfe ziehen sich zu Berge zurück. Es ist unwahrscheinlich, dass sie kommen. Saubomir sagte, in Ordnung, ich werde es ernster nehmen, aber ich habe kein Holz mehr. Wenn du mir 40 Rundhölzer! Ja, dann der ma heut 40 Rundhölzer bringen. Na, super Idee. Hoffentlich kriegen wir was dafür, dass wir ihm jetzt 40 Rundhölzer bringen. Einmal umgehaut. Birkendreck. Fichtendreck. Kannst dei Palisade aus Fichten bauen, da schau her. Wennst schon zu faul bist, selber zum Sammeln. Na, den wollt ich nicht, die Federn wollt ich. Das alles, was von der Birken ist bloß a Rundholz ausgegangen. Boah. Das ist deprimierend. Wir tragen mal wieder zu viel. Egal. Oh ja, jetzt haben wir, jetzt, uha, sind wir schnell. Der Speedster, Alter. Gut, C5. Dagobert, da bist du. Ja, genau. Geh weg von mir, anstatt dass du herkommst. Wir haben sechs Rundhäuseln und sind so langsam, dass wir vielleicht, wobei ich sagen muss, es ist ja unglaublich, dass wir die in der Hosentasche umeinander schleppen, scheinbar. Da. Da haben wir noch en Baum umgehaut, den nehmen wir auch gleich. Ja, Flachschoa-Rundholz. Ja, hau halt auf den Baum drauf. Und wieder nauf. Sind's wieder fünf, dann haben wir schon 11 abgegeben. Ja, renn weg. Wo gibt's noch was zum Trinken? Gibt's da ein Bacherl in der Nähe oder so? Oha. Da müssen wir ein ganzes Stückel hatschen zum Trinken. Das sollten wir jetzt dann gleich machen, bevor es zu spät ist. Hey du, noch mehr Holz. Holzi, Holzi, Holz, ich und mein Holz. Jetzt gehen wir erst einmal was trinken, bevor es zu spät ist. Und auf dem Rückweg können wir dann gleich wieder einen Baum umhauen oder so. Ey, lauter Birken da schon mal nicht so, hey. So voll mit Birken, hey. Aber wir werden ja wieder Hacke brauchen zwischendrin. Naja, Hauptsache es ist ganz viel Schilf, denn wir wollen trinken. Trinken, trinken, Wasser trinken. Und nauf geht's. Ich wünsch dir noch en schönen Tag. Hau eini, viel Spaß beim Basteln. Sag liebe Grüße daheim. Und noch en Fichtentreck zum Umhauen. Birken braucht man bestimmt für was anderes. Da ist Fichtentreck. Er haut Baum schneller um, als dass was umfallen. Take it, take it, take it. Und wir nehmen die auch noch mit, da, von dem da. So schlimm wird's schon nicht sein. Oh, das ist schon brutal. Dagobert, ich liege zu dir. Nummer 6, das sind 17. Ja, das sind ja 2 Tage Arbeit, die ich da für den Hanswursten überbringen muss. Ablegen, ablegen. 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 Wieso geht das jetzt nicht? Wieso hängt das Spiel jetzt? Was soll denn das? Geht nix mehr. Aufgehängt. Super. Ach so. Immer nur auf 1. X, E, F, X, X. X, E, F. Oder vielleicht net ganz so langsam. Na, sin mer net schun. Hi. Ich hab da was auf de Feld geschmissen, das nemm ich später wieder mit. Dann soll jetzt mei ganzer Scheiß flackern. Den nemmen mer später, sammeln mer den Scheiß wieder ei. Da oben sin noch. Genau. Schau her. Kann da net zwischen die zwo Baam durchlaufen. Das is ja. Renn bloß net weg, Dagobert, ich sag's dir. Zipfel. Flackt immer nur unser ganzer Scheiß umeinander. Was is denn die Krautkepf, der in die U-Bahn? Das is mer net. Ha! Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Nein. Bleib stehen. Gesagt, du sollst stehen bleiben. 25, mehr als die Hälfte haben wir schon. Und um. Da haben wir noch ein paar Baam. Die haben wir uns da schon hergelegt. Da hinten flackt noch ein Rundholzl. Das holen wir auch gleich. Sonst müssen wir da jetzt alle Rundholzl aufgesammelt haben. Dann haben wir den oben. Wo ist das Rundholzl? Da hinten ist. Dago, laaf! Nochmal, mir sind 32. Ja, mir sind nicht schlecht unterwegs, glaub ich. Was ich mich frag, is, kennen mir unter Einstellungen jetzt noch die Tage ändern? Nein. Nein, kennen mir net. Schade. Es is während dem Spielen nicht mehr möglich, dass man das ändert. Jetzt hau halt auf den blöden Baum drauf. Wo willst denn du hin? Wir können ein Ressourcenlager bauen. Das is jetzt was, was ich total gut find. Inventar, wir müssen was essen. Mein Gott, hau auf den Baum drauf. So, wo is der Dagolaff? Da hinten irgendwo. Hupfen kennen mir noch, trotz dass mir uns so langsam bewegen. Traumhaft. Sieben. Weißt du was, mir schaffen's auch mit acht dahin zum Glück, glaub ich. Sind mir, glaub ich, aber auch net schneller. Da hast du dein Holz. Dann kennen mir unser Klump wieder aufklauben. Und irgendwo haben wir noch. Ah, zefix. Wir sind schon wieder überlohnt. Wir sind schon wieder überlohnt. Dann lassen wir noch was da. So, sprich mit Mathilda. Wer ist denn Mathilda? So. Mathilda, Mathilda, Mathilda ist da. Du musst nach der harten Arbeit halb verhungert sein. Hier, eine herzhafte Suppe. Merci. Und etwas Suppe. Nun, es ist ein Familiengeheimnis. Schäm dich. Trotzdem danke für die Mahlzeit. Alter, du hast was geschenkt gekriegt. Du kannst doch nicht zu ihrer sagen, schäm dich. Dicke Suppe. Und herzhafte Suppe. Okay, wir müssen trotzdem was trinken wieder. Können wir das antrinken? Können wir nicht. So, mit wem müssen wir jetzt? Mit dem Unigost müssen wir jetzt wieder ratschen. Aber ich glaub, da machen wir einen Zwischenstopp daheim und schlafen. Jetzt laufen wir erst einmal heim. Wir sind schon wieder total überladen. Was wir machen könnten, wir schauen jetzt einmal, was wir dafür brauchen. Gebäude, Häuser, Gewinnung, Speicher. Genau, wir können ein Ressourcenlager bauen. Dafür brauchen wir 10 Rundholz. Ja, Jesus Maria, das ist schon viel. Und einen Eimer brauchen wir auch noch. Den müssen wir uns irgendwo klauen wahrscheinlich. Werden wir einfach machen. Laufen wir überhaupt in die richtige Richtung? Ja, ganz grob zumindest, ein bissel weiter hinüber noch. So, müsst jetzt ziemlich gradaus gehen. Hat das jetzt eigentlich Zeit als Naja, fast. Jetzt hab ich wieder nix verkauft. Ich wollt doch Zeig verkaufen. Zefix. Da war ein Hasi. Da ist ein Hasi und da muss halt jetzt Wasser kommen. Gleich, weil wir sind nämlich schon fast daheim. Seht's das? Da ist Wasser, hab ich's doch gewusst. Trinken wir gleich was, wenn wir schon da sind. Ist nämlich nötig. Und dann deren wir auch gleich das Ressourcenlager. Ich glaub doch, das ist nicht verkehrt. Dass wir das Ressourcenlager dann gleich bauen, dann haben wir viel mehr Platz zum Sammeln. Also, seht's einmal, wie viele Sterne da umeinander flackern zwischen die Bäume. Hast du das gesehen? Truhe ist so gut wie voll. Da hatten wir aber genug Rundholz drin. Wie viele Rundhölzer haben wir? Was weiß ich. So. Wir tragen immer noch viel zu viel. Können wir uns bewegen? Ja. Das ist der Preis. Nee, Gewicht hier. Mir haben 77 Beeren. Das sin nochmal 77 Gold. Wie viel Geld haben mir momentan? 209 schon. Das is ja gar nicht so schlecht. Alles ohne. Jetzt kennen mir uns wenigstens wieder bewegen. Jetzt tun mir das Ressourcenlager noch hiestellen irgendwo. Und zwar stellen mir das da her. Gebäude. So, Ressourcenlager. Wieso kann ich das da nicht herstellen? Da kann ich das herstellen. Da muss ich's aber nicht herstellen, ich mag's da herstellen. Was ist das ein Riesendrum? Mir haben en Hasi gefangen wieder. Und dann können mir noch dritts Hasi fangen. Mir werden jetzt erst wieder das ganze Fleisch braten. Na. Das war blöd. Alles tun mir braten. Alles! Damit sich's lohnt. Na, gar nix dabei. Okay. Schlafen. Ja, jetzt schauen mir mal. München haben mir. Pelz. Den kann man nur um da an die Kisten. Das Zeug verkaufen mir einfach, alles kaputt, ist ja wurscht. Genau. Ja. Können wir fleißig Beeren sammeln da. Ein Haufen Geld. Ich seh's schon, der Kasse scheppern da. Das sag ich dir. Ganz viele Beeren. Nimmer. Da noch Beeren. Da sind wieder ganz viele Beeren. Haben jetzt alle Beeren abgepflückt. Echt, oder? Sehr gut. Auf zum Unigost. Beeren. Ja, das geht schon verdoppelt durch das bissel Beeren sammeln da. Den nehmen wir mit, genau. Da waren auch noch Beeren. Sehr schön. Noch mehr Beeren. Falsche Taste. Das ist ein Haufen Geld. Gut, dass die so viel dabei haben. Wir verdienen jetzt, wenn wir die alle verkaufen können, schon mehr Geld, als was wir insgesamt haben. Momentan wissen wir ja gar nicht, was wir, also ich weiß, dass wir irgendwann Steuern zahlen müssen, aber für was geben wir sonst das Geld aus dann? Das heißt, wir sparen uns einen Haufen Geld zusammen jetzt schon. Nur durch das bissel Zeit verbringen mit Beeren pflücken. Das find ich jetzt nicht verkehrt. Sonst findt man ja alles im Wald, was wir brauchen. Also, oh, wir haben viel zu viel Beeren dabei. Wir können aus das Holz, was wir brauchen, das können wir uns selber. Ja, das Werkzeug können wir uns selber basteln. Derweil. Jagen können wir uns, was wir zum Essen brauchen. Noch mehr Beeren, ja, Wahnsinn. Sind wir auch gleich da. Da bist du, Maus. Grüß dich. Hallo Maus. Eine Kleinigkeit essen zwischendrin ist wichtig. Nach dem Essen sollst du rauchen oder eine Frau gebrauchen, hast du beides nicht zur Hand, bohr ein Loch und popp die Wand. Kannst auch dies nicht du ergattern, lass ihn durch die Hände rattern. Also rauchen wir lieber. Das find ich total gut, dass du mir schon entgegenkommst, Unigost. Weil wir müssen reden. Jawohl, vermutlich eine einfache Holzpalisade, ja, und ich denke, Dagobert ist ein Mann, der keine Angst vor Wölfen hat. Warte auf weitere Ereignisse. So, und dann haben wir das erledigt. So. Mir kennen weiter hier. Mehr Gesundheit. Mach ma. Mehr Gesundheit is nie schlecht. Ja, da war noch was. Technologie. Mir kennen jetzt a Werkstatt bauen und kannten in der Werkstatt Holzbolzen. Eimer bräuchten wir. Holzbecher, Steinsichel, hölzerner Löffel, hölzerne Schöpfkelle, großer Weidenkorb. Ja, aber das lohnt sich heut überhaupt noch net. Wir wollten nach dem Journal schauen. Jetzt haben wir da was. Da müssen wir warten. Sprich mit Alwin, dann machen wir das als nächstes. Jetzt, halt, du verkaufst mir bestimmt was. Genau, eins, zeig mir deine Ware. Eiserne Sense, Trinkschlauch, Flachs, Flachshalm, Leinenfaden, einfache Tasche. Davon habe ich auch zwei, die ich dir gerne verkaufen möchte. Wo san unsere ganzen Beeren hie? Alter, mir haben grad Beeren gesammelt ohne Ende. Wo san die alle? Mir gingen aa nur so schwer. Erwina, bist du eine, mit der ich irgendwann mal... Oh, der gefällt mir. Christi. Ey, hast du einen Moment Zeit? Ich bin kürzlich in die Jagd und es gefällt dir. Hast du einen kurzen Moment Zeit? Schönes Wetter haben wir heute. Das findest du auch gut. Ey, hast du einen Moment? Nein, hast du nicht. Gut. Ey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Okay. Hast du einen Moment Zeit? So? Hast du einen Moment Zeit? Sicher, worum geht es? So? So? Okay. So, mit der Gratsch-Neuankömmlinge, tralalala. Kannst du was einkaufen? Zeig mir deine Ware. Kannst du mir die Beeren abkaufen? Ich möchte die Beeren loswerden. Wo sind denn die? Ah ja, die hat Samen. Okay. Ah, ich hab doch Beeren gesammelt. Wo sind denn die alle? Da, ich hab 527 Beeren. Ich will die verkaufen. Das sind 26 Kilo Gewicht. Du bist wie alt? Alter 53. Hast du einen Moment Zeit? Nein. Drei. An wen kann ich Beeren verkaufen? Kann ich an dich Beeren verkaufen? Du bist der Wirtin, an dich kann ich doch bestimmt Beeren verkaufen. Nein, an dich kann ich nicht Beeren verkaufen. Dann verkaufe ich dir jetzt das. des alles. Toll. Ich dachte, ich kann hier die Beeren verkaufen. Irgendwie. Vier. Ich möchte gern die Beeren verkaufen. Wer kauft Beeren? Nein, der kauft nichts. Warum kauft keiner Beeren? Jetzt hab ich mir gedacht, das ist was Geschicktes, wenn wir da Beeren sammeln, aber irgendwie. Grüß dich, wer bist denn du? Du hast auch keinen Handel, nicht? Ingvar. Kann ich dir bei etwas helfen? Ja, kann ich. Nimm meine Axt. Da ist sonst keiner. Können wir uns da waschen, weil da grad Wasser drin ist? Wir stinken bestimmt irgendwann einmal wie Sau. Kann ich den Beeren verkaufen? Ich will die Beeren verkaufen. Hey. Dem kann ich auch keine Beeren nicht verkaufen. Mann. Das ärgert mich, ich will Beeren verkaufen. Jeden Scheiß kann man verkaufen und dann kannst keine Beeren verkaufen plötzlich. Ich weiß, dass das gegangen ist, deswegen ärgert mich. Oh, schau mal, wie viel Zwiebeln das sind. Ich verstehe, für Spiele schließe ich Alter, wie ist das sehenswert? Okay. Ich weiß zufällig, was wir da brauchen. Wir deren jetzt die Beeren fressen, wenn wir's nicht verkaufen können. So. Geht's uns schon wieder besser. Jetzt müssen wir mit dem Hanswurstenpudel Deppen, Scheißkind reden. 42 Meter, dahinter 30 Meter, 20 Meter. Da drin ist er. Na, da ist er. So. Woher könnte ich ein Schwert bekommen? Bla, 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 bla. Fühle mich geehrt. Tralalala. So, haben wir einen Stecker losgeworden. Alwins Geschichte 2, sprich mit Alwin. Und wieder nauf jetzt. Als ob er ihm nicht selber einen Stecker hätte geben können. Echt wahr. Mich ärgert es, dass man jetzt keine Beeren mehr verkaufen kann. Haben wir uns so viel Mühe gegeben beim Beerensammeln und dann kein Geld verdient. Na, wurscht. Warte auf den nächsten Sommer, dann können mir derweil. Warte auf Ereignisse, warte auf den nächsten Sommer, dann kümmern wir uns jetzt darum. Oder ist da irgendwas? Ausblenden? Nee. Ach so. Wir müssen noch successful flirten. Successful flirten müssen mer. Was is dann des eigentlich da? Kauft mir bitte meine Beeren ab, meine Beeren, Beeren ab, nein. Die kaufen mir meine Beeren nicht ab. Ah, hier ist es. Oh Mann, des, schau der mal die Preise an für en Beidel, wo der 300. So viel hammer gar net. Was mich ärgert, is wirklich, dass ich des Zeig net verkaufen kann. Erwina, du wirst meine Frau übrigens, des hat da noch keiner gesagt, aber des wird so sei. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Ich möchte dir aber was sagen, schöne Frau. Zack, du bist genauso schön wie der. Des hat einmal net funktioniert. Okay, dann halt net. Dann gängen mir awwer. Dann gängen mir halt awwer. Sterner sammeln, Zeig basteln. Ah, des is schon ärgerlich mit die Beeren, muss ich sagen. Des heißt, mir dären jetzt Sterner sammeln, Stecker sammeln, Baam fällen. Und dann dären mir uns des Ressourcenlager aufbauen. Ja, so wären mir, so dären mir. So dären mir. So viel Beeren, ja, die brauch ich nimmer sammeln jetzt, zefix. Ja, ich muss successful flirten, des is total schön, dass ich successful flirten muss. Ja, die wollt ja net flirten mit mir. Und noch mehr Beeren, die nix bringen. Da is d'Hütten. Stein nehmen. Mir müssen uns nimmer Hacke bauen. Ah, da hammer noch en Baam umgehaut. Jetzt hammer fünf Stecker, mir brauchen 10 für e Hacke. Neun Stecker. Und ich glaub, dass mir noch en Steer aa brauchen. Wird da irgendwo e Sturm aneinanderflacken, hey. Ein Hasi. Ich glaube, irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Hammer nix, hammer bloß das eine. So. Total überladen. Total überladen. Nimmer total überladen. So. Ich komme angerannt. Jetzt is mei Holzhammer hie. Was braucht ma für en Holzhammer? Ein Rundholz und 10 Stecker. Oh ja, en Holzhammer. Und weil ma keine mehr haben, machen ma a Hacke noch. Wir haben keine Rundhölzer mehr. Und der wir jetzt erst einmal das ganze Stroh oben drauf schnalzen. Dann können wir den Rest nämlich wieder einlagern. Dann wir die Stecker noch aufbrauchen. Kurz warten und weiter geht's. Nee, der is so dermaßen platt, der Typ. Also aushalten tut er net viel. Jetzt haben wir nix mehr. Wieso is da ko Hacke net drin? So, merci für zwei Zuschauer und zwei Likes. Na, voll um. Der Hammer is aa schun widder fast hin, dann müssen mer gleich widder en Hammer bauen. So, dann schauen mer, weil mir haben grad widder Fähigkeit gekriegt. Kenntnisse in der Gewinnung, Schatzjäger. Chance, einen Schatzgegenstand in einer Tongrube zu finden. Was haben wir noch wohl? No to change. Ach so, okay. Haltbarkeitsverlust bei der Axt. Langsamer Haltbarkeit bei der Spitzschackel und Schaufel. So. So, der mer. Und dann, mir kannten aa schnell noch Beeren fressen. Weil uns geht's schun widder nimmer so gut. Mir haben schun widder nimmer genug zum Essen. Was mir noch machen vorher, is e Falle aufbauen. Wo war das? War das da? Mir haben net genug Stecker. Okay. Dann lassen mer's. Dann tun mer Beeren fressen. Inventar. Fressen. Jetzt geht's uns widder besser. Und dann kennen mir eipacken in die Ding. Das tun mer nei. Das tun mer nei. Ups. Ups. Das behalten mer uns alles, das brauchen mer. Das lassen mer an und dann F, E, F, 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 E, F, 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 E, F, F, E, F, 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 E, F, F, E, F. 263 Münzen haben mer, dann gehen mer jetzt erst einmal schlafen. So. Dann wird weiter gebaut. Und dann gehen mer widder Holz hacken. Holz hacken. Schalalala. Lalalala. Und e Schaufel, mir müssen irgendwann e Schaufel noch machen. Mal schauen, dass mer so bald wie es geht e Schaufel kriegen, dann kennen mer die ganzen Holzkastel da. Okay. Nehmen mer mal alles mit. Dann kennen mer die ganzen blöden Holzdinger da unten, die da so umeinander stehen, die ganzen Baumstümpf kennen mer dann zur Seite tun. Aber dafür brauchen mer halt e Schaufel, gell? Da sind Federn gefallen, Federn nehmen mer auch widder mit. Alles eistecken. Eistecken is bei Stock ganz lustig, gell? So, dann dern mir da Da, da, wieder da her. Und dann bauen wir weiter. Gute bauen, gute bauen. Gute, gute. Große gute. Die Wänd san so gut wie fertig. Die Wänd san jetzt alle fertig. Dann haben wir da noch. Wir brauchen mehr Rundholz, natürlich. Dann dun wir da die Fichten umhauen. Fichtendreck weg. Ich weiß zwar net, wo der Baum hängt, aber okay. Hau drauf! Des gfreit uns, des gfreit uns. So. Oh, da is auch noch e Wand. Die haben wir noch net gemacht. Die haben wir noch gar net angefangen, glaub ich. Wir haben das Ressourcenlager gemacht. Sehr schön. So. Da hinten zwischen die Baumstümpf is noch ganz viel Stoazeig gflackt. Weil dann tät ich jetzt sagen, jetzt dun wir die ganzen Sterne einsammeln, die da flackern. Und dann dun wir wieder Messer machen. Und dann verkaufen wir die wieder. Dass wir später genug Geld für die Steuern haben. Da sind's die ganzen Sterne, hab ich's doch gewusst. Ah, die sind alle zu groß. Und jetzt grad einsammeln, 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 einsammeln. So, Stecker sammeln dun wir auch noch gleich nebenbei. Weil da brauchen wir auch wieder Pfund. Da flackt noch Zeig umeinander. So, wie viel Messer können wir jetzt craften? Ein paar. Achte. Sind wieder 88 Taler, Geld, Euro, was weiß ich. Kalt is im Winter, Jungs, Mädels, das wird net besser. Vielen Dank für zwei Zuschauer und drei Likes. Einmal wieder rausgehauen zwischendrin. Hacki raus. Hacki raus. Fichtendreck umhauen. Und die Aahörner hauen mer aa um. Da is nämlich mehr Rundholz drin für uns. Und in der nächsten Jahreszeit gehn mer dann wieder verkaufen und dann schauen mer, dass mer successful flirtingen. So. Dann bringen wir jetzt schon mal das Rundholz. Das ist jetzt die Frage, deren mir Oh Gott, sind wir schnell unterwegs. Diese ganzen kleine Baam, die da rumeinander stehen, die wachsen alle noch. Das find ich total gut. Das ist total schön gemacht. Boah. Immer diese Speedsters. Oh. Muss ich gleich schon wieder was essen. Also die Beeren sind zwar gut, weil die Wasser auch gleich geben, aber es holt nicht lang vor. Stunden später. Truhe öffnen. So. Ups, das wollt ich nicht. Jetzt können wir wieder fetzen. Und weiter geht's. Mir wollten aber noch was essen gehen. So. So, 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 so. Mir dären jetzt dann 50 Beeren fressen. So. Un dann dären mir jetzt do amal schauen. Weil des ganze Zeig, was do jetzt herin is, dären mir nüber ins Lager. Aber erst dären mir die Beeren essen. So, haben mir 50 Beeren gfressen. Dann packen mir des Zeig ins Lager. So. Kennen mir die Schaufel, kennen mir noch net freischalten, gell? Oh, mir kennen wieder Nähwissen, Kochwissen. 5 % Fertigkeitspunkte bei der Verwendung von Werkstatt- und Schmiedearbeitsstationen. 5 % Fertigkeitspunkte bei der Verwendung von Näherei-Arbeitsstationen. Ja, das is wurscht. Das war aber nicht das, was wir nachschauen wollten. Da haben wir nix, da haben wir auch nix. Technologie hier. Ressourcenlager, Jagdhütte, Lebensmittellager. Doch, da. Erworben. Wir können jetzt eine Schaufel bauen. Was brauchen wir denn dann für eine Schaufel? Wo is die jetzt? Da is kei Schaufel mehr. Möbel und Dekoration. Nein, ich möchte eine Schaufel bauen. Wo kann ich jetzt da die Schaufel bauen? Du bist gekauft. Baumfeld. Fichtendreck. Weg. Da is jeder Baumstumpf is no oa Jeder Baumstumpf is no oa Rundholz, glaab i. Es sei denn, des haben se aa geändert. Back to the Ressourcenlager, wir rennen. Ach so, is Ducken. Ah ja, jetzt hab i grad rausgefunden, wie ma sich duckt. Find i aa gut. Ducken is String. Manchmal find ich das schon faszinierend, wie mir da lang fetzen. Ohne Rücksicht auf Verluste. Mach noch mehr Messer, komm. Mir machen noch mehr Messer. REF. San nochmal drei, is noch a bissel leichter, dann san mir vielleicht a bissel schneller dort. Und machen müssen mir die Messer sowieso, weil mir müssen se ja noch verkaufen. Ha, deutlich schneller plötzlich. Ja, der Wahnsinn. So, dann deren mir wieder ausladen. Mir werden demnächst wieder Hacke brauchen. Das heißt, mir schauen jetzt, dass mir da schnell zwei Sterne finden. Die aber alle net zum Aufklauben san. Wieso können mir da, da. Mir haben noch en zwoten Stern. Oder wo irgendwo so ein Stein umeinander flacken. Da war doch grad irgendwas. Okay, kann ich net. Das muss ich abbauen. Fünf, reichen fünf? Ich weiß nimmer. Na, 10 brauchen mir. Jetzt haben mir 10. Können mir wieder Hacke machen, weil das geht uns ja alles hin und dann gib ihm. Na, jetzt hau halt auf den Baum drauf. Wir suchen Steine, Steine, Steine. Das sind keine Steine. Steine. C5. Mir kriegen aber keine Sterne net zusammen. Wieso kriegen mir jetzt da keine Sterne net zusammen? Ei, ei, ei. Mir haben en Hasi gefangt. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Da, wo? Inventar. Gehn mer mal unter ans Ufer, vielleicht finden mer unten am Ufer Sterner. Weil den kann mer nämlich net mitnemme. Weil des is e großer Steer zum Hacke. Ich sieh aber aa keine Sterner net. Oder bin ich einfach blind? Schilf hammer aber noch genug. Die kannst schon mitnemme. Die sin aber aa ganz schöne Trümmer, die du da eisteckst, Alter. Spinnst du? Mehr Messer machen. Mir sin nämlich e Messertantler. Gibt en Haufen Geld dann. So. Jetzt hammer keine Stecker mehr. Jetzt hammer weit das Ufer owwegloffe. Dern mir jetzt noch, weil jetzt is dann gleich Jahreswechsel. Zum Jahreswechsel geht's wieder owwe ins Haus. Das heißt dann wieder so viel, dass mir gebeamt werden. Es geht mir ab, Bimmi. Da is doch e Stor. Koa Stor. nehmen den auch noch mit. Was bringt denn so ein Hammer, ey? Aber Hammer is schon eigentlich relativ teurig mit de. 25, ne, weiß net. Na, na, na. Das is es mir nicht wert. Das is mir's net wert. Hau drauf. So. Hammer kann man machen. Eine Hake können wir machen. Da werden wir auch eine machen, werden wir bestimmt brauchen. Das is nämlich dann auch noch was, wir könnten dann anfangen, uns Gedanken zu machen, was wir anbauen. Da haben wir doch gerade einen Baum flackern lassen. Da haben wir doch gerade einen Baum flackern lassen. Wo ist der? Der Hundling. Wo haben wir den jetzt hin? Als wir da lang gelaufen sind, haben wir den gefunden. Wo ist der? Einhändig. Schau's da an. Einhändig einen Baum gefällt. Ja, voll um. Wir müssen jetzt auch nichts mehr essen und nichts mehr trinken, weil sobald wir Jahreszeitenwechsel haben, wird das alles wieder aufgefrischt. grad umgehaut. Wo is denn der hingefahren? Da is er. Up, up in der Lager. 500 Kilo kann ich da reischmeißen. Ja, das is schon viel. Später is dann da vielleicht, ich weiß net, Ressourcen halt. Ich muss jetzt einmal ganz dringend piesel. Ich komm gleich wieder. Also, du musst von der Decke runter, das Heli mag sich wieder einmummeln. Ich liebe es grausam. Heli, geh doch nicht so böse mit mir um. Ja, komm hoch, Katze, hopp. Du wirst schon einen Weg finden da hoch, oder? Stell dich nicht so. So, fortsetzen. Ich mag die Setzlinge nicht zusammenreißen. Ja, Mausi. Mir deren wieder Bäume fällen, gell? Mir deren wieder Bäume fällen. Da flatt's. Aber das ist alles an Rundholz, was hier rumflaggt. Kann ja nicht sein. Haben wir zwei Rundhölzer aus der Luft gefangen? Na, da ist noch eins. Wo ist Baamspitzerl? Ja gut, da hinten ist Baamspitzerl. Nimm's. Ich hab den Holzschuppen freigeschalten, das ist doch schön. Fall um. Währenddessen kann ich den noch umhauen. Haben mir genug Sterne für Hacki? Natürlich nicht. Wir brauchen nämlich gleich wieder ein neues Haki, also brauchen wir Sterne. Was ist los, Maus? Was ist los? Magst du kuscheln? Du magst mehr kuscheln, als dass du nur auf dem Heli liegst. Jetzt beamt's uns dann eh gleich zurück ins Haus. Wir brauchen noch Schilf für die nächste Fackel, weil die wird uns auch irgendwann ausgehen. So, jetzt brauchen wir nur zwei Sterne fürs nächste. Nein, ich will den Stein haben, bitte. Da ist noch ein Messer jetzt auch drin. Schau hie, schau hie. Dann nehmen wir Stecker auch noch mit. Meck, meck. Meck, meck, meck. Jo, Maus. Feine Maus. Jo, Miezekatze. Jo, dust di da herlegen, gell? Dust du bissel beim Heli kuscheln. Jetzt beamt's uns. Hab ich doch gesagt, dass uns das jetzt dann ansteht. Fackel aus. Dann gängen mir jetzt schnell da noch auslohnen, und zwar lohnen mir bloß das Rundholzzeig aus und dann gängen mir die Messer verkaufen und successful flirten, hoffentlich. Tät das dann schon gern noch zu Ende bringen. Ah, da flockt auch noch einer, den haben wir ganz vergessen, schau hie. Wir laufen jetzt einfach immer mit dem Blick nach unten. So. Dann werd er schon irgendwas einsammeln, wenn wir die ganze Zeit auf die Sammeln-Taste drücken, oder? So zum Beispiel. Und immer noch ein Merci an zwei Zuschauer und drei Likes. Ja, Maus. Hast recht. Muss man schmatzen. Und noch mehr Messer produzieren. Weil wir sind der Sturmmesserdantler. Der Sturmmesserdantler. Ja. So müde. Ja? Bist du so müde? Das Geld liegt auf der Straße, gibt dem Ganzen hier grad einen ganz anderen Sinn. Oder das Ganze hier gibt grad dem Spruch einen ganz anderen Sinn, das kann auch sein. Nochmal fünf Messer gemacht. Jetzt magst net maunzen, oder? Jetzt, wo ich das Mikrofon runter hab. Kruzifix. Und die da hinten dann, ah, gut. Du kannst jetzt Jägerin werden dann. So. Okay. Magst das net so? Dann tun wir's wieder weg. Ich hab keine Ahnung, so. So, gut. Hab erfolgreich geflirtet, denk ich. Ja, wir haben erfolgreich geflirtet. So, wer bist du? Verkaufst du was, oder? Nein. Nein, nein, nein. Da, die kauft. Oh Gott, wir müssen jagen gehen jetzt. Zeig mir deine Ware. Weizenkorn, Zwiebelkorn, Roggenkorn, Karottensaat. Ich bin dafür, dass mir Zwiebeln anbauen. Zwiebeln is immer gut. Wir haben 31 Messer, à 11 Stück. Oh, das is a Haufe Geld. Das is a Haufe Geld. Wir haben grad richtig Geld verdient mit die Messer. Das werden wir weiterhin so machen, dass wir mit Messer erst einmal unser Geld verdienen. So, jetzt haben wir da. Dann schauen wir mal kurz auf die Mappen. Weil nämlich wir können da Quests annehmen. Quests sind nie schlecht. Muckelmaus. Was ist los, mein Muckelmaus? So wie mir. Kann ich dir bei etwas helfen? Weißt du, ich bin am Ende. Die Erträge waren in diesem Jahr schrecklich. Ich habe nicht genug Feldfrüchte zum Verkauf und noch das Geld, um die Steuern zu bezahlen. Der König wird mir meinen Kopf fällen. Weißt du, ich könnte versuchen, dir zu helfen. Willst du wirklich machen? Ich warne dich, es ist eine ziemliche Summe. Eigentlich kann ich im Moment nichts entbehren. Das ist wirklich in Ordnung. Ich werde dir helfen. Vielen Dank, Mail to Mail. Ende des Dialogs. Gut. Hier ist das Geld. Nimm es, ich hoffe, es hilft dir, wieder auf die Beine zu kommen. Dankeschön, ich kann gar nicht genug ausdrücken, wie dankbar ich bin. Kein Problem, bleib in Sicherheit. Okay. Wir haben hier Diplomatiekenntnis, mehr Fähigkeitspunkte aus Diplomatieaktivitäten, mehr Dynastie-Reputationspunkte, mehr Zuneigungspunkte. Beim Flirten tu ich mir immer so schwer. Zack. Technologie, wir können jetzt einen Holzschuppen bauen, haben wir erfahren. Genau, dann können wir uns einen Holzschemel und einen Lattenzaun. Du hast ja nicht mehr alle Latten am Zaun. Da können wir noch nix. Da können wir auch noch nix. Und oh, die Näherei können wir schon. Wie? Dann kann man dann irgendwann einmal das Nahen anfangen. So, das war diese Quest und dann ist hier noch irgendwo eine Quest, da gehen wir dann rauf. Dann gehn mer zurück und dären jagen gehn. Kapitel 4, die Wildnis. Du bist es wieder. Edwin, kann ich dir bei etwas helfen? Hallo, wir brauchen deine Hilfe. Letzte Nacht ist ein schrecklicher Sturm in unser Haus zerstört. Könntest du bitte helfen, Ressourcen zu sammeln und wieder aufzubauen? Ich werde dich fürstlich entlohnen. Fürstlich entlohnen. Ja, na, man weiß nicht. Okay, ich werde dir helfen. Dann gehn mer da auf Journal. Verfolgen. Und wir müssen 48 Stecker und 10 Rundholz. Haben wir schon e Hacke gemacht? Nein, haben wir nicht, gell? Wir müssen noch e Hacke machen. Ein Stein. Haha, ein Stein. Und zwei Stein. Wir haben nicht genug Stecker, also dären mer noch Stecker sammeln. Wie viel Geld haben wir jetzt eigentlich? 474. Naja. Wir müssen die Beeren essen. Wir hauen jetzt die restlichen Beeren zusammen. Reicht dabei. So, und zack, los geht's. Zum Glück is das nicht mei Straß, weil mir dät das upissen, wenn da einer nebendran steht und einmal e bissel Holz hackt. Was ich gut find, is, dass man nicht auf einmal das Zeug da hieliefern muss an die Typen, sondern das auf zweimal machen kann. Weil sonst, oder dreimal, weil sonst müsstest du dir nackert ausziehen, damit du das Zeug da hieschleppen kannst. So, die Hälfte an Stecker haben wir schon geliefert und dann tun wir jetzt noch den Baum da weg. Der tut euch jetzt voll Schatten. So, Kollege, jetzt kriegst du den Rest. So müde. So müde. Was? Was? Ja, du Zipfel, wo wusst denn hie? Wieder 30 Reputation gewonnen, weil das ist ja, wir müssen immer mehr Reputation gewinnen, dass Bist du da drin? Ja, bist du. Dann machen wir jetzt Brennholz aus dem ganzen Zeug. Schneuzen em das um die Ohren. Wenn du so müde bist, dann schlaf doch einfach, Maus. Da steht der Eimer, den hätt ich gern. Hallo Suggemir, zeig mir deine Ware. So. Ach so, nee. Ich wollte wirklich deine Ware anschauen. Dünger kost 10. Das is schon teirig alles, das Zeug, gell? Zeig du mir deine Ware. Du hast was zum Essen. Das is gar net blöd. Mir kaffen dir jetzt Essen ab. Und zwar kaff ich dir Fleisch mit Soße, kost 60. Fladenbrot kost 140. Wusst du mich verarschen? Schau dir mal die Preise an. Wir müssen Koch werden. Scheiß das Messer an. Spinnst du, hey? Nein, ich kaff dir nix zum Essen ab. Das is ja unverschämt. Wucher. Wucher. Und du schau mal bitte woanders hin, ich will nämlich den Eimer haben. Oh, das hat er net gesehen. Aber ich wollt den Eimer haben. Na ja, toll, wunderbar. Reputation am Arsch. Fuck. Das sind immer nur die vier gleichen, glaub ich. Ich schaffe eine neue Siedlung. Ich hab meinen ersten Einwohner. Der marschiert jetzt einfach los. Ich hab dem doch noch gar kein Haus net gebaut. Ein Zefix. Dann laufen wir jetzt zurück und bauen dem Typen ein Haus. Scheiße. Das hab ich überhaupt net eingeplant, dass der jetzt einfach losrennt. Stimmung minus 1 %. Ja, wundert mich net, der hat kein Haus. Gehen wir ein Haus bauen. Relativ flott. Und dann darf er sich um Holzfällen kümmern. Ei, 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 ei. Da hab ich gar nicht mit gerechnet, dass der da jetzt einfach losspaziert. Vielleicht hätte ich sie zuerst anlabern sollen. Oh, da oben links ist das, das ist aa nei. Da muss ich hin. Wir müssen ihn eigentlich nur auf Lager haben, oder? Wir haben doch viel eingelagert. So, und zwar Rundholz nehmen wir mal 10 mit. Nehmen wir mit. Alles. Okay. Ne, reicht aa noch net. So, wir haben jetzt vier Wänd gemacht. Das Ding besteht aus eins, zwei, drei, vier, acht. Das heißt, wir brauchen noch vier Rundholz vorerst für die Wände. Eins Dach, zwei Dach, drei Dach, vier Dach und die zwei Giebel. So, und dann alle Stecker und das Stroh mitnehmen, damit der Onkel sei Haus kriegt. Damit hab ich überhaupt nicht gerechnet, dass der da gleich so: „Klar, komm ich, zieh ich ein.“ Jetzt is mir der Hammer aa noch kaputt gegangen. Ich krieg en Vogel. Ich glaub, der hätte noch nicht einziehen sollen. Das ärgert mich jetzt total. Das war nämlich einer von denen, der hat schon ein paar Punkte gehabt, der war nicht so verkehrt. Also den hätte ich schon. Olaf. F. Haus zuweisen. F. Sehr gut. Nicht mehr heimatlos. F. Haus zugeordnet, gehört dem Olaf. Arbeitsplatz zuweisen. Geht nicht, weil wir nämlich noch keine Arbeitsplätze nicht haben. Also bauen wir jetzt einen Arbeitsplatz für den jungen Mann. Und zwar Gewinnung Holzschuppen. 6 Rundholz. Pfiat di, Katze. So, und da brauchen wir, wir brauchen noch zwei Rundhölzer und dann ist der Holzschuppen fertig. So, dann kriegt er einen Arbeitsplatz auch gleich. Sehr gut. Kein Essen. Aber einen Arbeitsplatz. So. Um Essen zu lagern, sollten wir vielleicht ein Lebensmittellager haben, aber das haben wir noch gar nicht. Ja, den werden wir verlieren. Scheiße! Den werden wir verlieren. Wir deren aber jetzt schon mal ein Feld anbringen. Und zwar da. Da deren wir dann Zwiebeln anbauen später. Das heißt, wir machen jetzt ein richtig schönes, großes Zwiebelfeld. Das geht nicht so. In drei, nee, vier, nee. Tab. Drei. Und dann Attacke. Wir können ein Lebensmittellager bauen. Für ein Lebensmittellager brauchen wir, oh, vielleicht schaffen wir's doch noch. Acht Rundholz. Vielleicht können wir ihn doch häuten. Eins, zwei. Wir brauchen eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Das heißt nur sechs Rundholz, 7 Rundholz, 8, 9, 10, 11, 12. Noch 12 Rundholz. Ach, Scheiße. Da brauchen wir auch noch. Na super. Was, da brauchen wir richtig viel Rundholz noch. Ah, Scheiße. Nimm alles mit. Wir haben nicht genug Rundholz. Zefix, so schnell wollt ich nicht wachsen eigentlich, aber egal. Ah, nur drei Rundholz und wir müssen was essen. Wir müssen dringend, haben wir was zum Essen dabei? Ja, haben wir zum Glück. Ein paar Beeren haben wir noch. gehört auch. Bitte! Das artet in Hektik aus. Das, wenn ich gewusst hätt, dass der einfach losspaziert, zefix, Halleluja. Ich brauch noch ein Rundholz. Natürlich. Zeit zum Essen und zum Trinken. Jetzt können wir das ganze Futter von da drüben holen. Nein. Jetzt müsste der Kollege aber glücklich sein. Und wir müssen nochmal Steinmesser, wir müssen selber was essen. Ja, ja, ja. Das war jetzt schon knapp. Nochmal aufstellen. So. Wer will was von mir die ganze Zeit eigentlich? Wissen wir doch schon, wissen wir schon. Uninteressant. Sehr schön. Zumindest war halt der Kollege jetzt dann erst einmal glücklich. Wir müssen jetzt dann eh auf die Jagd gehen, weil das unsere nächste Aufgabe ist. Die zwei Suppen nehmen wir mit. Jetzt holen wir Wasser für unseren Zuber, damit wir uns einmal waschen können. Und wir trinken was, weil wir nämlich kurz vorm Verdursten sind. Und Wasser trinken. Yippie. So schnell wollt ich eigentlich gar nicht wachsen. Naja, is wurscht. Bringen wir ja gut hin. Ich find auch, dass wir das gut hinbringen, obwohl nur 3 Wochen, 3 Tag für a Jahreszeit sind. Oh, da muss man mehrfach laufen. Na, das bleibt weiterhin die 1. Und das wird die 4. Können wir noch mehrere Speere machen grad? Ja. R, E, F, so. Hui! Na, jetzt können wir fetzen. Ja, genau. So wollt ich das. Füll den Eimer, hopp, und retour. Also das mit dem Zuberfüllen haben sie auch neu eingeführt. Das ist okay. Echt, jetzt muss ich den jedes Mal wieder ausrüsten. Das ist doch bescheuert, ist das doch. Ja, das ist wirklich saudumm gemacht. Aber zumindest müssen wir uns jetzt nimmer drum kümmern, dass do Holz einikommt, weil das macht ja der anner jetzt. So, dann kemmen mir uns einmal waschen, damit mir nimmer so stinken. Das ist das erste Mal in dem Spiel, dass mir uns waschen. Und wir sind schon in der dritten Jahreszeit. So. Jetzt mag ich einmal schauen, ob der schon fleißig ist. Noch nicht wirklich. Wo ist er denn eigentlich? Ist das er, oder? Gut. Mir gingen auf die Jagd. Und zwar brauchen wir, baue eine Jagdhütte. Ja, dann bauen wir eine Jagdhütte. Das Zwiebelfeld hat noch Zeit. Das machen wir erst nächstes Jahr. Die Jagdhütten werden wir da, wo werden wir die hinbauen? So, dass wir am Wald sind irgendwo. Zum Glück haben wir so viel Holz gesammelt vorher. Wo sind jetzt die Federn hingefallen? Ich find schon wieder nimmer. Was braucht man für die Jagdhütte? Gebäude. Nein, nicht Haus. Häuser, Gewinnung. Nein. Jagd. Jagdhütte. Wir können noch gar keine Jagdhütten nicht bauen. Warum sammeln wir dann schon den ganzen Scheiß ein? Da deren mir die Jagdhütten hin. Das heißt, wir schmeißen jetzt erst einmal unser Rundholz daher. Und packen derweil den anderen Scheiß wieder unten ins Lager. Weil wir haben viel zu viel Rotz dabei. Auf die 8 können wir noch was legen. So. Dann kommt der jetzt auf die 8 und dann gehen wir auf die Jagd. So. Wir müssen nämlich mehr jagen, damit wir aufsteigen und die Jagdhütten bauen können. So. Viecherlein, wo seid ihr denn? Drei Füchse und drei Wildschweine. Hat einer von euch schon mal einen Fuchs gesehen? Ich hab noch keinen Fuchs nicht gesehen. Wie schaut denn ein Fuchs aus? Also, ich weiß, wie ein Fuchs ausschaut, aber in-game weiß ich nicht, wie ein Fuchs ausschaut. Aber Wildschweindel waren da hinten irgendwo. Da gingen wir jetzt einfach einmal hin. Ich kann mich entsinnen, dass wir da schon eins erlegt haben. Un vielleicht findt ma da dann aa an Fuchs. Naja. Scheiße. Ich hab meinen ersten Schaden genommen. Werd trotzdem gehäutet, werd aa gfressen. Mir werren alles verbrauchen, was ma verbrauchen kennen, un ich muss es Licht anmachen, es werd dunkel. Des war jetzt a Büffelmozzarella, den brauchen ma noch net. Da is noch a Büffelmozzarella. Reh derf jetzt amal leben, weil des brauchen ma dabei net. Muss ich mal schauen, wo fetzen mir grad hin? Falsch, mir fetzen da nüber jetzt. Weil da haben wir die Schweindel ghabt. Vielleicht lauft uns ja noch a Fuchs über den Weg. War jetzt net unpraktisch. Wenn ihr uns seht, schreit. Ich mach mal kurz das Licht an. Da hinten rennt a Reh. Und a Fuchs. Da hinten is a Fuchs. Aber trotzdem mach ich erst das Licht an. So, Licht is an. Und jetzt müssen ma schauen, dass ma den Fuchs, den ma da hinten grad gesehen haben. Da is das Reh. Wo is der Fuchs, der da lang gfetzt is? Bin mir sicher, dass ich da grad an Fuchs gesehen hab. Reh und Reh. Noch mehr Reh. Da is der Fuchs. Da is noch a Fuchs. Ja, den ersten von drei haben ma. Das Reh hat sich grad angehört wie a Tröte von einem alten Auto. So, jetzt hammer oan Fuchs hammer gsehn. Eigentlich hammer drei gsehn. Zwo Füchs. 10 Stöcke, mir brauchen mehr. 13, 16. Dann hammer aa glei widder was zum Essen. Weil mir nämlich noch was essen müssen, bevor mir uns jetzt hinlegen. Und dann können mir weiter auf die Jagd gehen danach. Und jetzt dun mer schlafen. So. Die 8 wieder in die Hand. Und dann schauen mir, dass mir den letzten Fuchs, da waren so viel Füchs, da werden mir bestimmt noch einen finden da herinnen. Dun mer mal net so rennen, damit die Viecher net glei abhauen, wenn mir kommen. Und dann suchen mir uns den letzten Fuchs, der da irgendwo bestimmt umeinander fetzt. Da sind drei. Wobei mir eigentlich alles jagen müssen. Echt jetzt? What a idea. Damit mir beim Jagen aufsteigen. Damit mir die Jagdhütten bauen können. Hallo Sean. Ganz gut, schmeiß vorbei. Echt jetzt, du rennst noch weiter, dir steckt der Speer im Kopf. Lass mich dir helfen, du hast da was. Von dir will ich nichts. Und wir haben keine Speere mehr, wir haben bloß noch die zwei. Und jetzt? Machen wir uns noch ein paar Speere. Alter, ich hab dir en Speer in Kopf eingeworfen. Es kann doch nicht sein, dass du weiterrennst. Nochmal in den Kopf eine. Ein zacher Hund. Ein zacher Hund. Ist ja gut, Johnny. Mein hübscher Shaun. Nein. Dann nicht. So, fürs nächste Lagerfeuer ist gesorgt. Denke ich, jawohl. Also das Schwein von vorhin zeilt übrigens net. Schad. Wie kannst denn du nur so schnell sei? Dir steckt was im Hals. In Arsch eine. Spieß in Arsch. Da steckt mei Spieß. Ja, das passt scho, das passt scho. Oa Sau, zwo Fichs. Mir brauchen noch en Fuchs und zwo Schweindl. Kennen aber alleweil noch koi Jagdhütten net bauen. Zum Glück sind da so viel Rehe unterwegs. Es kann net sei, dass du nur so fetzt. Da is der Fuchs, den ma noch brauchen. Sehr schön. Wo sind jetzt die ganzen angepieksten Rah? Da is eins. Die hab ich net angepiekst, du hast da gar. Hab bloß Rah angepiekst. Angestochen. Ich hätt gerne meine Spieße wieder. Bogenbau-Armbrust wird um 10 % ruhiger gehalten. Bogen, Armbrust, Speer. Schleichen wird 25 % Jagdwissen. So. Wir wollten was essen, was eigentlich der Grund ist dafür, dass ich da neigegangen bin. Irgendwo hier muss ein Reh rumlaufen mit einem Speer im Hals. Is wurscht, mir suchen jetzt Schweindel. Wie viel Speere haben wir? Da ist die Stadt. Mit Palisade inzwischen, sehr schön. Wenigstens hat er Wort gehalten. Wilde Schweine, wo seid ihr? Wuldsau. Ich hör's. Oh Gott. Oh Gott, die sind zu zweit. Hilfe! Muss ich mir erst mal Speere machen, damit ich die zwei Wildschweine. Du blöde Sau, laufst mit meinem Speer umeinander. Reichen da drei? Grad eben vorhin haben zwei gereicht, gell? Und eine is schon angestochen. Ja, mit e bissel Lack. Wo is die zweite Sau hin? Wo is die Sau mit meinem Spieß? Wo is die Sau mit meinem Spieß? Oink, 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 wo bist du? Da bist. Ich hab die, du blöde Sau. Warst halt vorher einfach gleich gestorben. Sehr, sehr fein. Hey Joel, grüß dich. Da bist du wieder. So, jetzt brauchen wir bloß noch die Jagdhutten. So. Passt soweit, passt soweit. Wir kommen gut voran. Der erste Einwohner ist auch schon in unserem Dorf. Wir machen uns das schon so, dass das passt. Ich hoff, bei dir ist auch alles fit und alles okay. So, baue eine Jagdhütte. Wo haben wir das geplant? G, E, J verstehe ich. Ach so, okay. Hat sich erledigt. Dann tun wir jetzt erst einmal die Jagdspieße weg. Das Fleisch zusammenkochen, das Fleisch ins Lager. Das ist schade. Meine 60er haben gestern auch bloß unentschieden gespielt. Genauso wie Schalke gestern auch bloß unentschieden gespielt hat. Da. Da. Aber mir lassen uns ja von sowas net aufhalten. Nein, ich hab die Wuldsau gemoant. Die Wuldsau is nämlich losgerennt und hat gemoant, sie muss mir jetzt mit meinem Spieß wegrennen, nachdem ich's getroffen hab. Und dann haben se mich angegriffen auch noch, die Wildschweine. Das war schon die da drin. Die, was ich jetzt grad brat. Genau. So. Jetzt geht's rund in der Liga grad. Scheppert die ganze Zeit mein Handy. Machen wir später fertig. Cola. Oh ja. Jetzt könnt ma in die Taverne, ja, aber dafür sind wir noch nicht groß genug, die brauchen wir noch nicht. Bringen wir erstmal das Fleisch ins Lager. So. Alle, aber nicht ganz. Ein bissel was nehmen wir uns mit. Fünf nehmen wir uns mit. So, und dann schauen wir, dass wir die Hütten bauen. Du bist jetzt aber nicht von da oben runtergerollt, oder? Von da, wo ich die bauen wollt. Irgendwo da hinten wollt ich die bauen, die Jagdhütten. Irgendwo da wollt ma die Jagdhütten hinbauen. Da haben wir das Holz auch hingeschmissen. Da ist wieder Fuchs. Wir bauen jetzt die Jagdhütten da auf den Buckel drauf. Da bauen wir's her. Und gleich Aussicht, die Stecker nehmen wir noch alle weg. Die werden gleich drin landen, die Sterne nehmen wir weg. Dass wir wieder Geld verdienen. Dann brauchen wir Rundhölzer. Einmal. Zweimal. Gebäude, Jagd, Jagdhütte. Die können wir da nicht herbauen. Warum können wir die da nicht herbauen? Die wollten wir doch da herbauen. Die wollten wir da so auf den Hügel drauf bauen. Wo können wir's denn dann hinbauen, wenn's das da nicht wollt? Da ist vielleicht zu hügelig. Aber jetzt wieder da oben hatschen. Dann hatschen wir wieder da oben. Für die Jagdhütten. Da kann ma's herbauen. Dann bauen ma's da her. War klar, oder? Dass uns jetzt der Hammer abkackt. Da haben ma noch en Baum umgehaut, den zlängen ma noch ganz. Irgendwann müssen ma schauen, dass ma die Dass ma rausfinden, wie ma die blöde Schaufel bauen. Wir werden jetzt nochmal schnell a Fleisch essen. Haltepunkt Wassertänzer, Athlet, Fels in der Brandung. Das Blocken. Wir können blocken. Ich weiß gar nicht, wie das geht. Das find ich gut. Der is eigentlich angekommen. Hat jetzt fast e Jahreszeit braucht, dass er daherkommt. Wo hab ich denn die hölzerne Schale her? Okay. Geh mal du ins Bett, du musst jetzt kein Holz mehr fällen. Jetzt haben wir zwar schon ein Feld platziert, aber wir werden jetzt noch eins platzieren. Mal schauen, das tun wir einfach daneben dann nochmal. Brauchen wir wieder ein Rundholz. So, jetzt wird die Scheune auch freigeschalten, aber wenn ich mich recht entsinne, ist die riesig. So, welcome to the Winter Wonderland. Zwei bis acht Gebäude. Ein plötzlicher und sehr starker Sturm ist in der Nacht durch das Dorf gezogen und hat einige Gebäude beschädigt. Glücklicherweise wurde niemand verletzt. Jagdhütte wurde beschädigt, Holzschuppen beschädigt, kleines Haus beschädigt, Ressourcenlager beschädigt. So, ja. Super. Dann werren mir jetzt erst emol ofange, des Zeig widder zum Reparieren. Jesus, do hat's ja alles zlegt. So, als erstes emol dän mir jetzt des und des rüber und dann ziehe mir des o. Ja, genau. Ja, genau, lauf nackert rum. Die brauch ma, die brauch ma, die brauch ma, die brauch ma. Dann ziehe ma uns o, und zwar des, des, des und des. Dass ma net glei eigängen. Es is ja alles hinüber. Wozu bau ich den ganzen Scheiß, wenn's der blöde Sturm alles widder hiemacht? Dann mal widder alles reparieren. Kann ich net drüber hupfe. So eine Kacke, echt. Hoffentlich reichen die Ressourcen noch für alles. Und dann dän mer wieder aufbauen, dann dän mer wieder Ressourcen sammeln. Also, das is ganz blöd. Das Lebensmittellager is noch super. Der Holzschuppen hat was abgekriegt, soweit ich's gehört hab. Und die Hütten haben was abgekriegt. Die hat so zusammengehauen, dass ich Rundholz brauch. Und Jagdhütten hat ja auch noch was abgekriegt. Das is auch wieder gut. Fähigkeiten. Da können wir mehr tragen dann, gell? Das machen wir. So. So, mit Management haben wir so, also was haben wir da jetzt? Die Jagdhütte. Wir könnten jetzt dann einen Bogen, einen Steinpfeil, Vogelfalle. Aha, aha, aha. 513 Geld haben wir. Jetzt dän mer erst einmal das Zeig da hin, wo's hingehört. Das heißt, ist er eigentlich schon fleißig beim Holz besorgen? Oder muss das alleweil noch ich machen? Wir können jetzt erst einmal Stroh und Stecker wieder zur Seite räumen. Wir müssen wieder Stroh sammeln gehen. Und er sammelt fleißig, hoffe ich. Oder auch nicht. Fällt mir ei, ich glaab, ich kann ihm sogar sagen, was er mache soll. Kein Werkzeug. Ah, das is natürlich. Schlecht, dann müssen wir ihm a Werkzeug geben. Deswegen sammelt er bloß Stecker. Dann müssen wir a Hacke mache und ja. Aber wo tu ich ihm jetzt das Hacke hin? Also ich mach ihm gern eins, aber er muss mir schon sagen, wo ich das Hacke hin tu. Ah. Tu ich da a Hacke hin? Nein, so. Stimmt das? Ja. Also machen wir a paar Hackes und der noch a paar Hackes nei. Ja, es wird, es wird, es wird. Ich verstehe, ich verstehe. Ja, jetzt hab ich da a Hacke nei. Jetzt kannst du erben, arbeiten. Ich wusste nicht, dass ich für das Werkzeug inzwischen auch zuständig bin. Dann haben wir drei Hackes. Zwei dun wir da nei, eins behalten wir, dann haben wir selber auch wieder eins. Ja, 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 ja. Und wir machen jetzt wieder zum Saufurr a Messer. Können wir wieder ein paar Messer machen. Und nachher packen wir uns voll mit Messern und dann gehen wir da einfach um und schnalzen die alle weiter. Dass wir zum Schluss genug Geld haben für die Steuern. Ja, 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 so machen wir das. So werden wir das tun. Wie spät haben wir's eigentlich? So. Haben wir noch genug Luft? Mal Sterne sammeln. Something to drink. Und dann hab ich da schon wieder Sterne gesehen, das finde ich gut. Wo packt er eigentlich das Zeig hin? Packt er das alles da rein? Rundholzbrett, ja, der packt das alles da rein. Dann tun wir das da raus. Das tun wir raus, das tun wir raus, das tun wir raus, das tun wir raus. Und das tun wir raus. Das kommt dann lieber bei uns ins Haus um. Bist du jetzt eigentlich glücklich? Was fehlt dann? Nix. Du darfst aber wahrscheinlich gern lieber was anderes mache. Das is mir jetzt aber wurscht grad. Auf- und Abstufung von Hausmodulen. 5 % langsame Haltbarkeit von Hämmern beim Bauen. Das mache mer so. Dann kenne mer aufstufen und umeinander stufen und mache, das is gut. Hasenfalle, die zweite. Wieder aktivieren, bitte. So. Mal noch acht Messer mache. Tilo, grüß dich, schön, dass du da bist. Dass du da warst wahrscheinlich eher. Dir auch einen schönen Sonntag, lass dich nicht ärgern. Bleib gesund. Da hat er mal wieder ein bissel ignoriert. Wie viel Messer haben wir jetzt? Ich tu mein Bestes, dass ich gesund bleib. Ich tu mein Bestes. 22, wir müssen mehr her. Ich smile zurück. Da sind wir schon am zweiten Feld. Am zweiten Feld angekommen. Alles gut, passt schon. Alles gut, mein Freund. Es war mir eine große Freude, dass du noch, auch wenn's bloß kurzfristig war, vorbeischaust. Aber so lang mach ich halt auch nimmer. Wie schon gesagt, ich muss ja morgen wieder arbeiten. Und irgendwann muss ich noch was essen. Meine Frau hat bestimmt auch Hunger. Die kriegt zwar auch nicht viel mit, wenn's zockt, aber sicher ist sicher. Und dann noch duschen, damit ich das nicht morgen früh machen muss. Wobei, vielleicht mache ich das auch morgen früh, das weiß ich noch nicht. Coeur d'Alene. Sehr schön, so viele Messers schon. So, Essen. Ja, ein bisschen neidisch bin ich. Aber nur ein bisschen. Ich bin schon froh, dass ich nimmer zur Schul geh. Aber Wo ist denn die Hacke hin? Mir ist die Hacke kaputt gegangen. Was braucht man für Hacken? Rundholz, dann hauen wir noch einen Baum um. Weil wir nämlich noch keine Schaufel nicht haben. So. Die auf die 3 bitte wieder. Und die 3 aktivieren, weil wir deren jetzt bissel deren wir noch landwirtschaften, bevor wir ins Bett gehen. Aber ich hab doch die Hacke schon ersetzt. Das ist jetzt die dritte, die ich gebaut hab. Okay, es ist schon wieder eine Hacke kaputt. Bauen wir uns halt gleich noch eine. Da hab ich was vergessen zu machen. Meine zwei Felder sind soweit vorbereitet. Na, wir müssen ins Lager, wir müssen noch ausladen. Oh je, das machen wir noch auf alle Fälle noch. Ziehen wir das ja auch noch durch? Nein, ich weiß nicht, ich glaub nicht. Dafür ist er so müde auch. So, Truhe öffnen. Stecken weg. Wir haben den Eimer noch da, den tun wir jetzt einmal zur Seite. Und zwar tun wir den noch um. Tun das Fleisch, was wir noch da haben, braten. Ist eh bloß das eine. Und dann legen wir uns hin. So, dann speichern wir unter So, Speicher 05, zurück. So, Freunde der Nacht, Freunde der leichten und seichten Unterhaltung, so wird's bei mir heute immer sein. Ich hoff, der erste Einblick in das Spiel gfreit euch und gfallt euch. Ich bin sehr begeistert, was das Spiel angeht, an sich. Es gibt so ein paar Kleinigkeiten, die ich ein bissel affig find, aber mei, so is halt. Werd da immer so sein in jedem Spiel. Ballert's mir die Kommentare voll, ob's weitergehen soll oder auch nicht. Also einmal werden wir's auf alle Fälle noch machen, damit wir das Jahr zu Ende bringen, damit wir sehen, was wir steuern sollen. Ballert's mir die Kommentare voll, ob euch drei Tage pro Jahreszeit reichen oder ob wir die verlängern sollen. Das geht inzwischen. Ja. Mich dad's freuen, von euch zum Hören. Mich dad's interessieren, was ihr von dem Spiel bisher halt's. Und dann dät i, jetzt kam grad noch was, das ist natürlich gerade schön überdeckt. Merci dir, Tilo, danke dir, gfreit mi. Und genau. Dann sehn mir uns die Tag. I tu morgen auf Instagram, i hab gelernt, dass ma das so macht, einen Streamingplan raushauen für die Woch, die jetzt ansteht. I hab noch keinen Plan, wie es ausschaut. Und dann, also i mach mir jetzt heit noch Gedanken drüber, schnack mit meiner Frau drüber, wie es mit die Zeiten ausschaut, wo i streamen kann, weil Familie geht vor. Und dann wünsch i eich noch einen schönen Abend, einen schönlichen Restsonntag, einen guten Start in die nächste Woch. Bleibt's gesund, genießt's euer Leben, denn ihr habt bloß eins. Pfiat eich, bis zum nächsten Mal.